So, ich hoff, das is jetzt einfach so, ich hab einfach alles schnell, schnell zusammengeklickt und ich bete zum lieben Streaming-Gott, dass es einfach funktioniert, keine Ahnung. Bitte net das Mikrofon wieder kaputt sein, dankeschön, das is schon mal Anfang. Capture Card lauft, Hintergrundmusik lauft, Alerts laufen, alles lauft. Ich hab keine Ahnung, warum seh ich mich net? Jetzt, glaub ich, seh ich mich. Ah, und ich hör mich auch, wunderbar. Timmy Boy, du warst pünktlich, ich war net pünktlich. Warum, verzeih ich euch gleich. Mike, merci für den Resub. 46 Monate extrem lame Love. Ruhe, oder? Richtig, wenigstens kennst du's! So schaut's aus. So, meine sehr verehrten Damen und Herren, Hobby! Ich sag eh schon nix mehr. Siehst, an komoten Stream zum Vieh, an Montok zum Ausklinga. Witz. Wia sokt ma zu an Polen, dea wos koane Ohm hot? Vertrauensperson. Es war seit langem dein Bester, ich sag das, wie's is. Es war seit langem dein Bester. Ich sag's dir, wie's is. Austrian, wie immer, merci, Schluss mit der Scheiße. Bis mindestens nächstes Jahr. Alles fit bei mir. 63 Monate. Da gibt's einen extra Tritt. Morgen miteinander. So, grüß Gott, jetzt grüßen wir erstmal den Haufen, bevor es da wieder umeinander eskaliert. Habe die Ehre an den Sprenger, an den Dagger, an den Flo, an den Robert, den Niere, an den Lord Sid, an den Cornelius, an die Mari, an den Hubersepp, an den Flip, an den GSI, an den Duke, an den Krawindelgeist, an den Sonntag, Ruhetag, an den Agrartechnik, an die Sam Crow Wife und den Rest der Moderatoren. Ich seh ganz klar an den Warrior Dragon, an den Zirkel, an den Manu, an den Bergmann, an den Bugel, an den Fraufreund, an den Agrartechnik, ich glaub, haben wir schon gehört, aber ich glaub, dass mir wurscht is, an die Olivia, an den Markus, an die Vaping Hobbit, an die Steffi und so pressen wir gleich noch ein F hinten rein, an den Fox, an den Nigel, an den Forest Quarter, an den Neobit. Dankeschön! Dankeschön! Was ist da wieder los? So, die Rakete ist ein neues Mitglied. Die müssen wir natürlich begrüßen. Habe Tritt an die Rakete. Rakete, groß! Merci für die Mitgliedschaft. Welcome to the squad. Merci für die ganzen Resubs. Kruzifix, ich bin 2 Minuten da. Hashtag Na, net! Leerzeichen, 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 Leerzeichen. Wieso hat er mittendrin aufgehört? Timmy Boy, so nicht! Merci dir. Oh, Katzel, merci dir. Sabrina, merci für den Resub. Habe die Ehre, leider letzter Stream vor dem Jahreswechsel, war immer ein Vergnügen mit dir. Es ist ja nicht so, als wär ich nächstes Jahr weg. Und am Mika sehen wir uns auch noch mal. Da gibt's irgendeinen Blödschmatz, da sitzen wir. Oh, ich hab vor lauter DayZ Server hab ich die geschissene Nikolausmützen vergessen. Verdammt! Smiley mit Freudentränen. Kuss auf die Nuss. Wer war jetzt das wieder? Ich kenn mich nicht aus. Wer ist denn überhaupt dran? Keine Ahnung. Oh, Katzel, merci für den Zwickel. Domi, just mercy, Alter, da brauch ich nicht mehr reinlesen, das weiß ich auswendig. So, ja, hab ich mir schon gemerkt. Alex aus Ö, merci dir, Bussi zurück, Single Bells. Na, nix Single Bells. Powerfuchs, auch neues Mitglied, habe die Ehre. Welcome to the squad. Snoopy, merci für den Resub. Sonntag, merci für den Resub. Wer ist denn dran? Der Snoopy ist dran. Okay, ich bin wieder auf, die Scheißliste ist schon 8 Kilometer lang. Ich weiß nicht, was das soll. Ich weiß nicht, was das soll. Setz halt die Nikolausmützen in DayZ auf. Das stimmt. Das muss man bei deiner Alten machen. Was? Oh Gott, wieso bin ich eigentlich schon wieder auf 400? Wahrscheinlich, weil ich gerade eine der besten Erlebnisse in DayZ gehabt hab jemals. Ja, so schön einfach. Ich tät so gerne erzählen, aber ich kann nichts erzählen. Ich hab eine richtig gute Nachricht, Kinder. Ich hab eine richtig gute Nachricht, Kinder. Eine richtig gute. Aber ich lass mir nicht schmatzen, ich tät mich schmatzen lassen. Ich lehn mich aus dem Fenster und sag, mindestens 75 Prozent der Hörerinnen wollen hören, was ich zu sagen habe. Wer war das wieder? Sonntag, Ruhetag? Nein, der Basti, aber drüber, Chef, dir, der Birger, frohe Weihnachten, dir ebenfalls und guten Rutsch ebenfalls. Wir sehen uns am Mika nochmal. Aber erfolgreiches 2024 und eine geile neue Season. Die hat ja quasi schon angefangen. Nein, Timmy Boy, nein! Es ist die Definition von einer Hassliebe. Fabi, merci für den Resub. Habe die Ehre, bitte loot halt mal vernünftig. Nix! Keine Zeit zum Looten! Wer, Bro, wir brauchen nicht looten! Was laberst du? Merci dir. Mister Marvel, nein, es war der Fabio hat einfach nur en geilen Stream gewunscht. So, merci, der Marvel möcht, dass ich gscheit loot. Nix. Zeit zum Looten. Du identifizierst dich als Weißwurst. Was? Der Linke, das versteh ich net. Ja, möcht mer hören, gebt's en Ruzifix. Thomas, der sagt, so, jetzt glaub ich, ist tatsächlich kurze Ruhe. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir haben einen DayZ-Server, aber noch einen kleinen. Wer Bock hat drauf zum Spielen, kommt zu mir ins Discord, gibt's en extra Kanal, da steht alles drin. Wir haben ja bereits Mods, also Modifikationen. Mods haben wir auch, aber das ist eher unwichtig. Wir haben einen Haufen Modifikationen. Der Server läuft. Er ist ja zum großen Teil schon eingerichtet, wie er sein soll. Ich hoffe, ihr hört's mich, ich hab keine Ahnung. Die hören sowieso nicht auf. Ab ins Discord, Link zum Discord ist in der Beschreibung. Honky! Wenn ich wieder ein Name zum ersten Mal lies mit einem goldenen Rahmen, dann glaubt's mir! Danke für die geilen Streams. Es ist immer noch fragwürdig, wenn sich da Leute dafür bedanken. Ich weiß nicht, aber merci dir! Ich sag merci! Meine sehr verehrten Damen und Herren, bei euch bedankt sich niemand. Außer ich. Und ihr bedankt euch bei niemandem. So sieht's aus. So. Gut, und jetzt, was ist mit den Caps? Alter, Caps gibt's eine ganze Zeit noch nicht. Anders kann ich es jetzt nicht sagen. Es sind noch nicht einmal welche angeschafft. Das heißt, selbst wenn ich jetzt welche anschaffen tät, dann kämen die frühestens im März. Darum, und ich mag euch jetzt nicht schon wieder auf den Sack gehen. Ja, kauf mein Scheiß! Ja, ja. Aber abgesehen, weil wir grad bei Kauf mein Scheiß sind. Ich glaub, heut ist laut Spread, das hab ich gestern schon geschrieben, weil mir das Spread auch so geschrieben hat, aber heute ist immer noch offensichtlich ein Tag, wenn's nicht der letzte, heut kann's der letzte Tag langsam sein. Ich bezweifle, dass das noch rechtzeitig bis. Na, Sabrina, was tust denn du? Mittwoch bin ich leider. Na, was? Mittwoch bin ich leider net dabei. Was hat's da jetzt nochmal? Wie nennt man einen Rollstuhlfahrer, der vom Blitz troffa wär? Rollbraten. Warum müssen immer auf Randgruppen gehen? Warum immer Randgruppen? Da, der Kasper schreibt, DayZ-Server wo? Gehst du Discord, liest du. Suchst du mal nach Birgers Busenbude. Das ist ein guter Tipp. Leute, Dankeschön! Sabrina, Dankeschön! Tobi, Dankeschön, merci für den Resub. Oh, ist real gut, gell? Letzter Games mit dem. Ah! Wo ist die Zeit schon wieder zu fix, DayZ während die Feiertage. Ich werd mich ein bissel hüten, muss ich ganz ehrlich sagen. Ich werd mich natürlich um den Server kümmern. Vor allem jetzt, wo ich ihn mehr oder weniger preisgegeben hab. Ich kann halt in die ersten 10 Minuten nichts erzählen, oder? Es ist so krass einfach. Es ist einfach. Ja, gut, gut. In deiner Welt ist ein goldener Rahmen ein grauer Rahmen. Und jetzt auf gute Verpimmelung aus der Schweiz. Kuss auf die Nuss, schöne Grüße an unsere zweiten Lieblingsnachbarn, neben die ersten Lieblingsnachbarn aus Österarm! Michael, merci für den Resub. Have fun! Ich streng mich an. Küss das Nüsschen. So, haben wir's jetzt. Klar, Miete sagt, PS5 sagt nein! Was sagt nein? Oh! Halt, stopp! Ich muss was drucken. Warte mal. Ich hab was druckt. Ich hab was druckt. Passt. Okay, ich hab schon gesehen im Hintergrund, ist gleich, sagt gleich wieder, okay, bye. Basti! Vielen Dank! Ja, okay. Ich weiß nicht, was ist jetzt da und spiel Computer. Da ich auch, wenn keiner Danke sagt, keine Ahnung. Dank. Ich sag Danke. Danke, dass ich Computer spiele. Nice! Es ist einfach, ich schwör's dir bei Gott, jetzt wo grad wieder mal so ein Jahr zu, da werden wir uns am Mittwoch drüber unterhalten. Es ist immer noch eine solche surreale Scheiße, was da immer noch passiert. Ich kapier's nicht. Ich sag das, ich kapier's nicht, wie das so lang so sein kann. Jetzt machen wir das, keine Ahnung, wie lang, ich weiß nicht. Der einzige Anwesende hier, der Dankeschön sagen muss, bin ich. Okay? Merch hab i ma scho gekauft. Ich sag eh schon nix mehr. Ich sag eh schon nix mehr vom Merch. Aber heut ist, glaub ich, der letzte Tag, dass bis Weihnachten da ist. Gehst du Shop, kaufst irgendwas und schmeißt nicht dem fetten Trottel 50 Euro, dann hast du noch was davon. Kannst ein Pulli kaufen und ein T-Shirt oder ein halbes T-Shirt oder wie auch immer, keine Ahnung. 10 nach ist, klar, Mizi hat absolut nicht recht, 9 nach ist. Wir haben noch 20 Sekunden. Außerdem sehe ich da schon wieder Sachen auf mich zukommen, da wo ich schon wieder fragwürdig finde, aber gut. Herr Glück, merci für den 20er, bevor du sagst, Merch, ich glaub, merci dir, Sonntag, Ruhetag, merci dir, ich bin ein 3D-Drucker. Hannes, mach bitte beim Kacken die Klotür. Oh Gott. A umgekehrter Like a boom, boom, boom. Wann der Teufel Everybody say. Pfarrer sogt, er suit aus em Kind raus. Was? Was, was, was? Wenn es aktuell keine Caps gibt, nennt sich dann das dann Caps Lock, weil der kannt vom Sprengi sei. Fox McCloud, ich sag schon, du kriegst Sprengi, Alwin. Cybergamer, das ist so utopisch, Alter. Jetzt ist, weißt, es ist ja jetzt nicht so, als tät es das erste Mal passieren. Aber ich hab mir gedacht, da war jetzt so richtig, ihr wart lauter Narrische in der zweiten Dezemberwoche oder in der dritten, ich weiß es nicht mehr. Dann ist wieder Ruhe normal. Ja, das ist ja schon mal vorgekommen, aber es hört einfach nicht auf. Ich weiß auch nicht, was. Wenn es aktuell keine Caps gibt, nennt sich das dann Caps Lock? Da kann eigentlich Sprengi dort stehen, Foxy. Dankeschön. So, der letzte ist jetzt der Opa, gell, und dann spielen wir einfach. Und dann versuche ich da einfach nebenbei ein bisschen was zum DayZ Server zum Verzählen, was ist der Plan, wie schaut's aus und so weiter. Opa, merci dir, da sag ich auch schon nichts mehr. Dem ist auch wurscht. Let's go. Braver Chat. Ey, yo! Ey, boom, boom, boom! Ey, was? Ja! Ja! So, Opa, du bist jetzt der Letzte. Merci dir. Stolzer Löwe, merci dir. Osterbier, Foxy, Cybergamer, MX, es ist zu utopisch. Dankeschön von ganzem Miau Miau. Das ist genug. So, Alert Sounds aus jetzt, weil sonst hört sie einfach ums Verrecken nicht auf. Sniff, merci dir. Ich stehe noch immer vor dem Haus des Kindes. Ihr seid so eine Vollidioten. Wie gesagt, die Definition von Hassliebe. Ich muss jetzt den scheiß Monitor umschalten und beten, dass einfach alles geht. Ich war die ganze Zeit auf dem DayZ-Server umeinander und hab Leute zugeschaut. Ich möchte so gerne erzählen, aber das versuche ich jetzt beiläufig zu erzählen, wenn wir spielen. Also es eskaliert gleich wieder vollkommen. Ich sag das selber, es ist vor lauter DayZ-Server die letzten Tage umeinander wursteln, hab ich komplett vergessen, wo wir überhaupt waren. Sniff, merci dir, Staudi, merci dir. Der Chef, meine Mom wundert sich, dass du mit so Blödsinn mit Geld zugeschissen wirst, also muss ich auch mitscheißen. Grüße aus Östermittelstand. Östermichelstand, bitte. Seit gestern. Wer die Podcast-Folge nicht gesehen hat, Zeit dazu werden. So, kann man jetzt das Maul halten? Ich probier das, wart. Ja, wie immer geht das scheiß, ich weiß auch nicht, Stream Deck kaputt. Keine Ahnung warum. Wird schon passen. Leute, danke schön. Ist ja gut, ihr Herzinger. Bussi aufs Nussi, was hat er verbrennt die Pizza und Eltern gemeinsam? Wenn beide schwarz sind, gibt's nichts zu essen. Den haben wir schon mal gehabt. Macht den aber nicht schlechter. So, eine Ruhe ist. Fortfahren. Die Seraphiten. Wo haben wir mit der letzten stehen? Jetzt, wenn ich es dann wieder sehe, dann weiß ich schon wieder. Meine sehr verehrten Damen und Herren, wir spielen heute die sechste Runde der Last of Us 2. Ich glaube, wir haben auch ungefähr am Ende vom heutigen Stream spätestens sind wir ungefähr bei der Hälfte. Das passt ganz gut. Nächstes Jahr spielen wir dann weiter. Die ganze Gaudi wird hundertprozentig uns bis Mitte Februar noch begleiten. Wir brauchen mindestens noch sechs Streams. Minimum. Schauen wir mal. So, DayZ-Server ist da, heißt Birgers Busenbude. Hat aktuell noch keine Whitelist, kein Passwort, kein gar nichts. Es kann jeder joinen. Es sind ein Haufen Mods installiert mit Trader und ich hab auch schon viel konfiguriert. Ich hab eine eigene Arena gebaut, die wir dann für den Stream, für Events hernehmen können. Es ist alles so weit eingestellt, wie ich es mir einbild, et cetera, et cetera. Da tät ich mich natürlich freuen, wenn da jetzt langsam, aber sicher die Leute anfangen zum Spielen drauf, damit ich ein bisschen ein Feedback krieg, so, was funktioniert noch nicht, was funktioniert schon und lauter so. Oh. Ah, bei der Cutscene haben wir stehen geblieben. Ja, jetzt halt. Psst. Schluss jetzt. Tobi, merci dir. Julia, merci dir. Ich weiß nicht, ob ich jemanden übersehen hab. Bussi aufs Nussi. Muss ich bloß wieder schnell in die Story hineinfinden, wo wir stehen. Ja, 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 jetzt warte mal. Wir suchen mal eine. Die haben wir gefunden, die haben wir umgebracht, die haben wir ganz dreckig erschlagen. Weiß ich nicht, jetzt sind wir wieder bei einer daheim, oder? Oder? Ja, genau. Haben wir schon wieder drin, haben wir schon wieder da. Bist du okay? Scheiße. Übrigens, DayZ spielen zählt erst ab 10, halb 11 rum. Ja? Ihr schaut jetzt doch gefälligst zu. Wenn ich jetzt wegen dem DayZ-Server Zuschauer verliere, dann hat sie sich gleich wieder erledigt. Sie versteckt sich in diesem Aquarium. Sie zittert ganz schön. Okay. Sie ist ja blutig von oben bis unten. Na komm. Wir machen dich sauber. Haben wir so viel Stress gehabt letztes Mal? Ist ja total fertig. Hier, kannst du dich ein bisschen leiser machen, bitte? Ich hab mich eigentlich eh schon auf minus 7. Ich mach mich auf minus 10. Ist okay? So, jetzt. Mikrofon vielleicht ein Stück weiter weg. Bin ich aber nicht gewohnt, da hab ich aber das Gefühl, ihr hört's mich nicht. Das war die These. 900 Leute da und 90 Likes. Das ist eine berechtigte Frage, Leute. Was soll das? Haben wir wieder zu faul, dass wir auf den kleinen Daumen nach oben drücken, oder was ist mit euch? So, und jetzt Schnauze, zuhören. Oder zuschauen, oder was ist just jetzt? Okay. Wir haben ganz schön randaliert, muss ich sagen. Das ist, ich weiß nicht, noch letztes Mal. Wir haben mehr geschossen als geschlichen und so. Ja, ja, ja. Holy shit, ist sie kaputt, Alter. Domi, ich weiß, es ist ein 20-Slot-Server, es ist ein Testserver. Das wollte ich euch noch sagen, aber ihr habt nicht aufgehört mit Rumdonaten. Es ist ein Testserver. Okay? Darum nur Sie hat geredet. 20 Slots. Es werden schon noch mehr, dert's euch nicht awwe. Schon okay. Loaren die halt nicht in die offene Wunden einfach hin, du Rind. Gut. Reingeschleckt, warum nicht? Frau Elsa sagt, man fühlt einfach so mit, das stimmt, das verliert jetzt ein bissel was, weil die Szene hätten wir uns letztes Mal noch anschauen sollen, dann fühlt sie sich ein wenig gewichtiger an. So geht's mir zumindest. Pediatrics. Was heißt denn Pediatrics? Oh, wir haben wieder jung. Haben wir wieder jung? Ah ja, ist grad da gestanden, 2 Jahre zuvor. Birger lesen! Du Vollidiot! Macht's nicht einfacher, mit ihrer haben wir nicht. Ach nein, das schaut wieder nach so viel Stress aus. Bitte, kann das einfach einmal. Ich kann aber auch nichts tun. Hat sie. Kann ich nichts machen. Gut. Dann durchsucht man halt einmal den Schund. Zurückgelassen. Pädiatrie. So, ich muss mich outen. Ich sag dir, was es ist. Ich weiß nicht, was eine Pädiatrie ist. Ich hab das Wort natürlich schon mal. Ach, eine Kinderklinik. Muss doch irgendwas sein. Da ich keine Kinder hab, muss ich sowas auch nicht wissen. So. Ich werd auch keine haben. Sagen wir mal lieber, Frau, das ist ein fetter Vollidiot, der aus dem Internet keine Kinder in die Welt setzt. Ja, Pädobatrie. Haben wir jetzt zufällig, jetzt passen wir Obacht, ich habe einen Verdacht. Dass wir da jetzt dann rausfinden. Haben wir da in der Fireflies Krankenstation, wo der Joel am Schluss vom ersten Teil alle umgebracht hat, kann das sein? Und sie findet jetzt da langsam raus, was wirklich los war. Oh oh. Oh oh. Dawn. Weißt du, ich habe echt gegen diese ganze wertvolle Krankenhausausstattung katalogisiert und gesammelt. Und als ich fertig bin, höre ich, dass sie keiner mehr brauchen kann. Ich kann echt nicht glauben, dass ihr unsere Auflösung beschlossen habt. Ich verstehe es ja. Es war ein Wunder, das uns durch die Finger geglitten ist. Echt scheiße, aber die ganze Welt ist scheiße. Wie können wir einfach so aufgeben? Was jetzt? Sollen wir in Quarantänezonen leben? Uns einer drittklassigen Widerstandsgruppe anschließen? Das kann doch nicht sein. Es muss doch noch Leute geben, die mehr wollen. Ich werde den Rest meines Lebens damit verbringen, diese Leute zu suchen. Und wenn ich dabei draufgehe. Scott. Oh, oh, oh. Ich fürchte, da findet jetzt dann gleich jemand raus, dass der liebe Joel am Schluss von Teil 1 gelogen hat. Oh, wie es weitergeht. Bin ich schon wieder blind, oder? Ah ja. Das lesen wir ausnahmsweise mal komplett, weil das tragt jetzt doch sehr zur Story bei. An ihre Unterlagen. Das Wachstum ist eindeutig mutiert. Ich bin gespannt, ob die Testergebnisse unsere Theorie untermauern. Das ist ein ganz großes Ding. Was sonst noch was? Bin ich das? Oh oh. Und du siehst ja den Arm da, du wirst ja wissen, dass es dein Arm ist. Gut. Ah. Aber es is aa 2 Johr zuvor, wo mir jetzt spielen. Und der Joel is ja grad erst umbrocht worden und sie is ja net 2 Johr auf den sauer so. Oder sie wendt sich halt komplett. Ja, die Frage is, wo's jetzt weitergeht. Keine Ahnung, ich seh da nix mehr, wo man sonst noch durch kann da. Da was verschieben. Hast du schon gelesen? Ach, da is e Tür drin, ja, okay. Ach, das is ihr Krankenraum, da wo mir einigange sin und da is sie draufgelegen. Ah, ja, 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 ich erinnere mich. Ich erinnere mich, ich erinnere mich. Ich hab die Tür net gesehen, ich mein, das is e Klo. Is wahrscheinlich der OP-Vorbereitungsraum. Schauen wir mal, was wir finden. Der Basti is sicher, das is e Weibel. Ja. Oh oh. Die meisten sind schon weg. Ich weiß nicht, welcher Gruppe ich mich anschließe. Ich gehörte zu denen, die dem Schmuggler auf der Spur waren. Und dem Mädchen. Die meinten, selbst wenn wir sie finden oder wie durch ein Wunder jemand anderen, der immun ist, wäre es egal. Denn die einzige Person, die einen Impfstoff entwickeln könnte, ist tot. Oder wie durch ein Wunder jemand anderen, der immun ist, wäre es egal. Wunder jemand anderen, der immun ist, wäre es egal. Denn die einzige Ja, aber Moment einmal, Moment einmal, Moment einmal. Oh, oh. Komm her. Was hast du dir nur gedacht? Mitten in der Nacht einfach so davonzulaufen. Sag doch was. Du hast mir nicht mal eine Nachricht hinterlassen. Sag mir, was hier passiert ist. Wenn du mich noch einmal anlügst, bin ich weg. Und du siehst mich nie wieder. Aber wenn du mir die Wahrheit sagst, gehe ich zurück nach Jackson. Egal, was es ist. Na, sag schon. Joel. Einen Impfstoff zu entwickeln. Hätte dich getötet. Ich hielt sie auf. Oh mein Gott. Fass mich bloß nicht an! Ich gehe zurück. Aber wir sind fertig. Darum der Grant am Anfang auf ihm. Aber ob der 2 Johr lang anhält? Ich kann's net 100 pro nachvollziehen. Seattle, Tag 3. Ich kann's net hundertprozentig nachvollziehen, das wollt ich jetzt eigentlich schon die ganze... I saw booby. Booby flash. Booby flash! Oida, is sie der Droschen. Okay. Vielleicht sollt ma mal e Woch Pause machen oder zwo oder so, keine Ahnung. Achtung. Und mein Stream Deck funktioniert net. Das reagiert einfach net. Ich hätt jetzt en Depth Counter +1 gemacht. Ich kann's net so, den ultimativen, tiefsitzenden Grund kann ich net verstehen. Weil irgendwo muss in ihrer ja aa drin sein, so, danke, dass ich net sterben hab müssen. Dana? So. Jesse? Je mehr, desto messer. Curtis and Viper 4? Dein Lieblingsstreifen. Das ist doch der Typ aus Uncharted, oder? Okay. Na gut, weiter geht's. Mann. Müssen wir die anderen suchen, oder? Ah, das da herin schaut schon wieder so aus zum Umeinander-Schleichen. Bitte net. Haben wir... Und die Musi sagt auch nix Gutes. Okay, da ist ein gelbes Kabel. Das gelbe Kabel ist in der Regel immer wichtig. Dem gehen wir mal gleich mal nach. Okay, es verschwindet in der Schachtel drin. Ich hab auf alle Fälle bis daher, dass es jetzt da kleinen Stress gibt. Da ist zu viel Deckung. Da hab ich zwei Computerspiele gespielt, meine Damen und Herren. Jesse? Dass da jetzt wahrscheinlich gleich Scheiße passiert, wenn wir aufmachen. Wo sind die zwei? Too obvious. Na, geht an, den wir jetzt nicht üben. Ich hab das Gefühl, es ist keine Zeit zum Üben. Ein Depth Counter müsst ihr halt mitschreiben. Ich kann mein Stream, ich weiß nicht, was mein Stream Deck wieder für ein scheiß Problem hat, aber es reagiert einfach nicht, wenn ich druck. Keine Ahnung, warum. Ah, das ist immer so geil gemacht, dieser nahtlose Übergang in einer Cutscene. Wird verdächtig, wenn alles geht im Stream spielen, ist richtig, ist absolut korrekt. Absolut korrekt. Ja, Herr Cauldron, da, ja, 50-50 kann ich's nachvollziehen und 50-50 nicht. Sie hatte eine harte Nacht. Konnte kaum Wasser bei sich behalten. Du hättest mich wecken sollen. Binder, schöner Gruß zurück. Ist sie schwanger? Männliche Intuition. Ja. Mr. Max, merci für deine Mitgliedschaft. Kuss auf die Nuss. Ich verstehe, warum du hier bist. Zu uns, alter Max. Kommst denn du von her? Aber sie muss zurück. Sie braucht Hilfe und die bekommt sie nicht, wenn... Ja, ich weiß. Sieh dir. Hey, und den Max. Zwei im Ohren, warme Moderator da. Weiß nicht, warum er Mitglied wird. Aber ich kann Tommy nicht im Stich lassen. Macht keinen Sinn. Er ist meinetwegen hier. Vielleicht bringst du sie zurück. Sie wird nicht ohne dich gehen. Ja. A Pause war mir recht, Ellie. Scheiß drauf. Du schaust aus wie das Michelin-Männchel in Blau. Holen wir Tommy. Das Aquarium, das das Mädchen erwähnt hat. Tommy hat Abby noch nicht gefunden. Du bist total im Arsch, gute Frau. Wir bleiben da, bis er sie hat. Und das ist okay für dich, Dina allein zu lassen? Dann ein herzliches WB, Alter. Okay. Sagen wir ihr, dass wir gehen. Wir treffen uns draußen. Ja. Der Mr. Gorky schreibt, bin gespannt, um was im dritten Teil geht. Teil 1 Liebe, Teil 2 Hass. Ich glaub eher, dass Teil 2 Rache ist. Und im dritten stirbt's. Sag ich. Wenn se sogar im zwoiten noch stirbt. Keine Ahnung. Also seit die ersten 3 Stunden, der Joel is fort, muss ich sagen, es kann alles passieren. Hey, Babe. Du musst die Tür für uns verriegeln. Okay. Bruder, die is schwanger. Du kannst doch net die da alloa in der scheiß Zombie-Apokalypse irgendwo in einem Theater liegen lassen. Der Elsa schreibt, gibt's einen dritten? Es is übrigens keine Spoiler, ja, ich mein, es gibt sowieso, wer spoilert, motzt was. Es wird gemunkelt, dass bereits an einem dritten gearbeitet wird. Also hier lang. Und Naughty Dog hat in den letzten Jahren am Last of Us Multiplayer-Spiel gearbeitet, das wurde gecancelt, um sich weiter auf Singleplayer-Spiele zu konzentrieren, und dann geh ich halt schwerstens von einem Last of Us 3 aus. Also sie werren halt Vollidioten, wenn sie es net tun, ist egal. Ich hoff da bloß, dass sie es net verscherbeln. Das ist das Wichtigste. Capricorn, eben genau nicht. Sie hatten an einem Online-Modus gearbeitet, der ist gecancelt worden. Weil es eben zu viel Ressourcen frisst und sie... Was ist jetzt da? Also, okay. Dann brauchen wir mal einen kurzen Inventarcheck. Das ist einmal das Erste. Bis ich wieder einigermaßen in das Aim reikomm, dabei vergett sowieso wieder, was weiß ich. So, jetzt schauen wir mal, was wir haben. Danke. Schauen wir, was wir haben. Pistolen, Revolver, das schaut mir eigentlich gar net so schlecht aus. Lad mal nach. Also man kann eben net unter dem Nachladen schon auf die anderen Waffen noch wieder, ne? Philipp! Merch is heit angekommen! Handshake, merci dir, ich hoff, er taugt dir. Wenn er dir net taugt, zurückschicken. Stirbt keiner. Das gilt übrigens für jeden, wenn er euch net gefällt, wenn irgendwas is. Kann auch mal passieren. Kriegen wir da net mittlerweile schon mehr Schuss rein? Nein, Pumpgun haben wir auch net mehr. Du, mit Pumpgun tust du mal weckert. Da tun wir einen Bogen rein. Und da war ich letztes Mal ein bissel schon verwirrt, wie man die Sprengbolzen, ja genau, nämlich auf Dreieck halt wechseln, aber letztes Mal waren dann automatisch Sprengbolzen drin. Das hat mir net gut gefallen. So, wie schauen wir loottechnisch aus? Da sind wir voll. Dann bauen wir das Ding. Und da können wir nix bauen, Pfeile können wir net bauen. Das is voll, die Sprengfallen taugen mir überhaupt net. Einen Schalldämpfer haben wir auch. Schalldämpfer is drauf. Was hast du Dina erzählt? Na gut, machen wir ein bissel Meter, würd ich sagen. Vorschlag! Ich hab Meter machen! nicht erzählt, dass du's wusstest. So das. Meinte ich nicht. Mir wär ja Uncharted 5 lieber, aber mich fragt ja keiner. Du, ganz ehrlich, ich hab noch kein Uncharted wirklich gespielt. Ist das Aquarium eine Wurfbasis? Das glaube ich nicht. Was labert der? Ich versteh ihn net, der is so leise. Dass sich Abby da versteckt. Hat sie dir erzählt, warum sie es getan haben? Ja. Warte mal. Ein Zerwürfnis zwischen Joel und einigen Fireflies. Jetzt Ex-Fireflies. Was für ein Zerwürfnis? Ein Zerwürfnis? Er war ein Schmuggler. Und es gab Streit wegen ein paar Waren. Okay, na, warte mal, machen wir jetzt gleich mal so. Haben wir einen Stor dabei? Hoppala. Falsches Inventar. Nein, haben wir nicht. Stor, absolut OP. So, wunderbar. Mist. Versperrt. Meinst du, wir kommen durch dieses Tagungszentrum? Natürlich müssen. Na, bitte keine Stalker. Bitte na net. Du, gleich mal einen Schalldämpfer runter. Schalldämpfer runter, ich rühr halt die Scheiß. Ich weiß nimmer, ob's. Alter, die Stalker han das Letzte. Das Letzte vom Hinterletzten. Weil ich net genau weiß, wie sich die verhalten. Blockiert? Warte mal. Ja. Nun können wir. Munitionstechnisch schauen wir gar nicht so schlecht aus, das hab ich schlecht in Erinnerung, so wie das ist. Muse heißt auch nix Gutes. Bitte einfach nur in die Löcher da drin keine Stalker. Bitte net. Fragst du dich manchmal, ob sie uns nach Jackson folgen werden? Was? Was meinst du? Ich bin der Jackson, wir mähen ihre Leute nieder. Achtung, da kommen einige In ihrer Stadt. Wegen dem, was sie getan haben. Aber entsprechend mit Loot. Kam Abby und ihre Freunde nicht wegen So, oh! Haben wir. Hier ist es nicht wie in Jackson. Ja, tatsächlich. Joel und Tommy haben Abby geholfen. Wir haben bloß 26 Dinge. Na ja, gut. Diese Leute bringen einfach nur jeden um. Da werden wir nix bauen können mit 26. Sie haben sofort auf dich geschossen, oder? Werkstiegel, da hammer des Ding. Bis rechts, hammer da noch irgendwo was umenanner liegen? Ja, ein paar Bäierl, die nemme mer mit. Wir schauen bei die Bäierl aus. Es dät mich wundern, wenn da net noch irgendwas is. Liegt da noch was rum? Nö. Wir schauen mal skilltechnisch aus. 34 hammer. Was war das letzte, was wir da wollten? Das da, gell? Bewege dich beim Zielen schneller. Entdecke Gegner im Lauschmodus aus größerer Distanz. Das gefällt mir ganz gut. Verbessere die Zielstabilität und Genauigkeit während der Bewegung. Eigentlich war's das da, mehr Sprengen, ne? War's eigentlich aa net. Was war's denn? Verbesserter Schalldämpfer. Schadt aa mal gar net. Ja, da schauen wir dann, wenn wir noch ein paar mehr Bäierl haben. Was ist denn da das letzte? Mehr Pfeile anfertigen. Atem anhalten, drücke beim Zielen L3, um den Atem anzuhalten, um ruhiger zu zielen. Das bringt mir sowieso nichts, weil ich nicht ruhig zielen kann mit dem Gamepad. Entdecke Gegner im Lauschmodus aus größerer Distanz, halte R1 gedrückt, mehr 50 % Reichweite. Und beim Zielen mehr Stabilität und das tu ich eigentlich schon ab und zu, dass ich mich beweg und schieß. Der erste Tree, der für 20. Das da, Verbesserungen für Nahkampfwaffen. Fertige eine Verbesserung für deine. Das wollt mer eigentlich aa schon lang einmal tun, gell? Ja, Sprengi, es dämmert was. Weißt du was, das skillen mer jetzt, damit a Ruh is. Und dann schauen wir mal, was das kann. Fertige eine Verbesserung für deine Nahkampfwaffe an, um ihre volle Haltbarkeit wiederherzustellen und ihren Schaden stark zu erhöhen. Hauen mer eine, und weil wir grad direkt bei einer Werkbank sind, Rezept Nahkampfverbesserung freigeschaltet. Und wir haben ja grad dieses geile Spitzhacke, das tät ich schon gern. Kann man das? Ach so, na gut, also man braucht da keine Werkbank, kann man das einfach on the run machen dann, oder was? Was tut das dann? Verleiht der Nahkampfwaffe volle Haltbarkeit und erhöht den Schaden. Ja, rein damit. Zack. Und da können wir noch einen Sprengpfeil? Nein, können wir nicht. Na, da brauchen wir Klebeband erst wieder. Pfeile haben wir genug, Sprengpfeile. Und ganz wichtig, Birger, nimm endlich einmal die Utilities her, außer die scheiß Sprengfalle. Die taugt mir einfach nicht. Ich weiß nicht, wie ich die richtig nutzen soll, ohne dass ich eine Viertelstunde irgendwo in der Weltgeschichte umeinander lieg und die Leute umeinander lock. Da lock ich die Leute lieber alle auf einen Haufen und schmeiß. Oh Gott, ich riech's doch bis daher, dass da gleich wieder irgendein Arschloch um die Ecken schaut. Oder ganz genau, wie es ist. Ja, die müssen wir schirmen. Aber zuerst schauen wir noch einmal zumindest da rein, ob da Loot liegt. Ja, freilich liegt da Loot. Und das Klebebandl auch noch. Genau das, was wir brauchen. Da her. Und wo mich ich so hart. Ja, freilich, hey, wo mich ich so hart da am Gamepad is, weil ich's halt einfach nicht so verinnerlicht hab wie Tastatur und Maus. Vor allem, wenn's dann stressig wird, dass ich unterm Kampf dann einen Schalldämpfer runter tue. Dann muss ich kurz wieder überlegen, so, was war's? Dreieck, Viereck, umbleiben, keine Ahnung. Und bis dahin bin ich fünfmal tot und dann schieß ich lieber einfach umeinander, weil's mir wurscht is. Sprengfallen sind wichtig, ja, das sagen viele. Ich sag das, wie es is. Challenge, ohne Sprengfallen durchspielen. Schieß ich lieber mit dem Sprengpfeil ins Gesicht, das ist mir lieber. Hör zu. Sie sagt es dir sicher, wenn. Ah, ja. Okay. Freilich sind wir mir leise, tu dich nicht obi, tu einen Bogen ein. Geben wir einen Bogen ein. Schleichen wir uns da rundrum. In dem hohen Gras sehen sie uns in der Hocke ja nicht, oder? Ah. Wie viel sind sie? Ich seh bis jetzt zwei. Wie dän wir jetzt da? Oh, er ist schon da vorne. Jetzt wär ich gern nach vorne da ohne gesprintet, aber ist ja wurscht. Der geht schon her. Ach, der Schnellere ist der. Oh, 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 oh! Okay. Bitte nicht jetzt da auf mich zukommen. Bitte nicht. Bitte einfach nicht. Ansonsten müssen wir wieder mit der Schießerei anfangen, bevor wir überhaupt irgendwas tun. Tun wir's Gewehr aus. Möchtest wetten, dass sie jetzt da vorbeigeht? Natürlich geht's da vorbei. Dann fangen wir halt eine Schießerei an. Komm. Was willst du? Okay. Bring's um, bring's um, bring's um, bring's um. Lol. Okay. Okay. Hashtag mehr Dusel als Verstand! Die Frage ist, was passiert jetzt, wenn sie die finden? Gehen wir mal jetzt. Vierer da. Und da in dem Gebäude. Kommen wir in das Gebäude rein? Stealth plus 100. Minimum. Jetzt probieren wir mal was. Ah, shit, da ist. Wer seht mich, wer seht mich, wer seht mich? Da ist ein Schein drin. Jetzt müssen wir einfach beten, dass den da keiner sieht. Den zieh ich einfach ums blaue Eck um und gut ist. Zurück, zurück, zurück. Gut. Mehr Stealth! Stealth! Weniger Peng Peng, Kinder, weniger Peng Peng! Ich möchte auf das Detail hinweisen, dass sie die linke Hand da ohne hält. Ich hoffe jetzt einfach mal, dass da keiner sonst drin ist. Wo ist der andere? Der ist da, der krebst da hinten irgendwo noch, ne? Gehen wir mal da rein. Ja? Schauen wir mal, was da drinnen so gibt. Na, war ein Speer. Das hab ich gemeint mit. Wo ist denn mein Speer eigentlich da? Ob wir ein bisschen einen Loot abstauben können, währenddessen wir den Rest umbringen, aber anscheinend nicht. Doch, da ein bisschen was. Schauen wir mal. Birger zentrieren. Was tu ich zentrieren? Meinst du Birger zentrieren oder? Schau her, da hinten haben wir noch. Oh, haben wir da hinten. Da ist ein Schlitz, wo man durchgehen kann, ja. Schauen wir mal. Der andere war da auf der anderen Seite hinten. Jetzt ist die Frage, was. Ja. Seh den anderen nimmer. Sie da hinten ist mir wurscht, die tät ich gern umbringen, aber wo ist der andere hin? Nein, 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 nein. Ah, da hinten ist er. Unterm Truck, seh ich. Frage ist, was macht der damit? Hören die, wenn ich mit dem Bogen jemandem von hinten in den Kopf schieß? Hören das die anderen? Das tät mich jetzt einfach auch mal interessieren. Aber wenn sie jetzt da eh so schön vorbeigeht, dann komm ich jetzt da von der Seite und das ist einfach weg. Wer seht mich da? Da hinten ist da noch fünf! Na gut, hab schon verstanden. Steht kein. Shit, wenn jetzt er da viere geht, haben wir gefickt. Er geht da viere. Fuck. Fuck. Gut, auf ein bisschen Schießerei müssen wir uns einlassen, das wird nicht helfen. Oh, Scheiße. Probieren wir's. Sie ist tot! Da draußen ist jemand! Verteilen! Schnell! Eindringlinge! Sie alle! Sie stecken da drüben! Und erwischt! Das dürfte reichen. It is what it is. Scheiß Wolves, Mann. Echt schießwütig. Sie führen Krieg mit dem verdammten Kult. Hab sie drüber reden hören. Hackl ist so geil. Das Hackl ist eine absolute Frechheit. Aber ich hab halt jetzt nicht wieder zwei Melee-Angriffe dafür hergegeben, aber dafür Munition gespart. Ja, ja, das passt schon. Glück gehabt. Aber da kannst du wieder nichts einwerfen, das hören sie wieder alle, dann sind sie wieder alle auf der Spur. Das hat schon ganz gut hingehauen. Das hat besser hingehauen, als ich das dachte. Mit einem Schuss schnell, laden wir mal schnell nach. Was haben wir da? Nehmen wir mit. Nein, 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 Brechstange nehmen wir nicht mit. Wir machen einfach. Ja, das ist schon so aufgebaut, dass du da rundum schleichen könntest und so. Was man aber auch nicht vergessen darf, ist, man kann die relativ schnell abhängen. Ja, wenn sie dich einmal erwischen, laufst du ein Stückel davon und dann. So. Marvel Maniac, wir machen mit beim Looten, ist das okay? Sind wir zufrieden? So, weiter geht's. Zum Weitermachen sind wir gekommen. Die Frage ist überhaupt, wo müssen wir überhaupt hin? Wieder in ein finsteres Loch rein, bitte nicht. Draußen liegt noch Moon, die hab ich jetzt übersehen. Hilft nicht. Ein bisschen Loot. Was ist alles für Poster? Ein Haufen Comics. Moment. Oh, das. Was ist hier passiert? Ein Treffen von Leuten, die sich für den Kram interessieren? Ah, das stinkt schon wieder nach. Da gibt's gleich wieder Riesenkasala. Und los geht's. Ich bin ja gespannt, was noch für neie Gegnertypen kommen. Abgesehen von die Shambler, die wir schon gesehen haben, von die Hund, was ein ganz gravierender Einschnitt in Sobald die Dinge hier geklärt sind. in die Gameplay-Mechanics ist. Ich muss sagen, der Dialogsound ist recht leise. Muss ich schnell was schauen. Audio. Ach, das ist für Barrierefreiheit, ja gut. Die Dialoge sind so leise. Macht mich narrisch. Gerät, Auto, Fernseher. Machen wir nicht Fernseher, machen wir halt einmal Stereo-Kopfhörer. Vielleicht ist dann besser, Birger, du Vollidiot. Sag mal was. Du sollst mir nicht über den Haufen rennen, sag einmal was! Sollen wir die Untertitel einmachen? Was sagt sie? Wulfric, ich hab übersehen, Bussi aufs Nussi, merci dir. Schluss jetzt mit der Rumdonaterei. Aus ist. Ohne Fürchterliches. Was für ein Chaos. Das Aquarium. Es ist gleich neben dem Riesenrad. Dann hoffe ich mal, dass Tommy das auch weiß. Ab zum Riesenrad! Riesenrad! Die Frage ist, wie man da jetzt. Opa, merci dir. Richt dei Hackel. Guter Punkt. Können wir's überhaupt schon richten? Schauen wir mal. Nö. Da brauchen wir erst Zeug. Die Frage ist jetzt, wie kommen wir da irgendwie. Warte mal, können wir da raufspringen? Nein, können wir nicht. Werden wir wahrscheinlich da runterspringen. Müssen wir wieder in die Lett nei, oder was? Lett nei! Und schwimm. Schwimm, gute Frau, schwimm! Und ich schwimm, schwimm, schwimm. Oh Gott, ich kann's nicht mehr hören. Hören! Richt's Hacke zu wie, ich kann's Hacke nicht richten! Ihr gscheit einfach im Chat! Looten. Und du musst die Hacke richten. Und wir haben noch nicht bei 50 Prozent. Ich arbeite dran. Hauptsach gscheit dahergeredt. Hauptsach der Chat scheppert. Oh, ich ahne. Infizierter. Ah, ich wollt grad sagen, ich ahne Fürchterliches. Du mal. Wir müssen mal wieder rein. Mag da nicht rein, leck mich doch am Arsch dann. Müssen wir wieder rein? Hier lang. Okay. Nach dir. Was? Wie geht er jetzt nicht rein? Leck mich am Arsch. Alter, wie geil, dass das jetzt fast geworfen hat. Lass mich raten, wir müssen einetauchen. Wollen wir tauchen? Muss ich tauchen, tauchen? Hallo? Kannst du mal ein Licht anmachen? Oh, leck, da ist ja voll der Fisch! Oh, komm, rein schwimmen. Sehen. Wir schwimmen gleich wieder auf. So. Okay. Ja. Die einzige sichere Alternative ist natürlich dann einfach ins finstere Loch. Nein, nehm ich nicht mit. Ich glaub, mehr als müssen wir da rauf. Kriegen wir hin. Gehört auch einmal abgesägt, der sich nicht alle. Soll in jeden mal treffen. Bei mir wird jeder gleich behandelt. Beleidigungen für alle. Jeder geschaut. Was war da? Was ist da? Nein, Du kommst da durch? Nein, ich mag da nicht rein! Ich mag nicht in das finstere Loch, da sitzt der Stalker-Sepp drin und tut mich weg. Nein, nicht. Das ist der einzige Weg. Is this the way? Do you know the way? Is this the way? Ich wäre gekommen, weißt du? Wenn du gesagt hättest, dass du gehst. Ich dachte, du kämst mit all dem nicht klar. Ich hab zu Joel aufgesehen. Das gefällt mir nicht. Was passiert ist, war echt scheiße. Richt einmal die Hacke jetzt! So, das nächste Mal, wenn ich wieder irgendeinen Tschernobyl-Satz lese, der hinten und vorn keinen Sinn macht, richt einmal die Tastatur jetzt. Ernsthaft? Ich meine, du siehst gut aus und so. Aber du bist nicht mein Typ. Ja, irgendein Gegrunze. Weil ich Asiate bin? Wieso hör ich Gegrunze? Ich mag kein Gegrunze. Geh weg mit Gegrunze, die Frage is, und ein Haufen Tote, was ist da los? Sind das da die Menschen oder Puppen? Die schauen irgendwie aus wie Puppen. Wow. Was für ein Ort. Ist diese Kultidioten. Das Blut ist noch feucht. Gehen wir wieder zur Straße. Ja. Den Abschnitt versteh ich da jetzt nicht ganz gut. Oh, und da schon wieder Munition und Heilung liegt. Irgendwie riech ich, dass da Loot is. Irgendwie riech ich, dass da Loot is. Frag mich nicht warum, aber recht hab ich gehabt. Was is denn das da für ein Material? Wart mal. Das war fürs Werkzeug, das ganz rechts da. Hammer und Hacke, was is denn das? Bindung, Klinge und Nahkampfwaffe. Was ich brauch. Hä? Muss ich da eine andere Nahkampfwaffen aufklauben? Das macht überhaupt keinen Sinn, dann tausch ich sie aus, oder nicht? Egal! Oh, da is wieder ganz viel hohes Gras. Wir gehen gleich mal in die Hock. Ja, ja, is schon klar. Hab ihn! Seht nach, ob's Überlebende gibt. Da Hund einmal. Ich weiß aber nicht, was wir mit den Hund da sind. Ich sag das, was ist. Die müssen wir triggern. Das wird nicht helfen. Oh Gott. Wir verschaffen uns einen Überblick über die Lage. Du kriegst deine Chance. Wir alle. Lampe aus, ganz furchtbar wichtig. Ja, bitte. Oh, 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 oh. Ich mein, was tun wir mit einer da hinten? Kann man einen Hund, kann man die Kann man einen packen und einen Hund währenddessen mit dem Schalldämpfer? Weiß ja auch nicht. Vor allem wird man wahrscheinlich nicht hinkommen. Hey, was hast du? Was witterst du da? Oh, shit. Oh, Scheiße! Probieren wir's einmal ein wenig aus, wie lang das brauchen, unsere Spur zum Verlieren, wie viel das kämen und so. Hilft jetzt nicht. Sprengpfeil, ja, Sprengpfeil war, ja. Wurscht. Wurscht. War eine Möglichkeit gewesen, hört aber halt auch wieder Gott und die Welt. Die Frage ist, wie sich die jetzt da alle verteilt. Jetzt gehen wir mal. Los, alles absuchen. Die sind erledigt. Scheiße, da ist nur. Nee, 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 nee. Vor allem am Hund komm ich ja nicht aus, der, wenn einmal meine Fährten hat, dann ist klar. Nicht anhalten. Guter Schuss. Der Pfeil stinkt noch. Wo bist du, Mädchen? Jetzt hab ich mich noch nicht einmal daneben schießen sehen können. Mit dem Rest, was treibt der Rest? Mit ihm da. Er gefällt mir gar nicht. Ihn hätt ich gern weg. Was ist denn mit ihm da? Na, dann kümmern wir uns um den anderen. Ja, watscheln wir mal hinter, holen wir die Pfeile wieder. Los. Ich hol mir die Pfeile wieder, zumindest den einen. Ich hab mit dem Kopf stecken sehen. Ich hab gesehen, dass der noch da ist. Die Frage ist, wo wir den jetzt gekillt haben da. Wo ist er? Hallo? Hallo? Wo liegt er? Wo der Hund? Ah, beide in den Kopf eingeschossen. Hashtag Pro-Gaming! Oder wie der Sprengi sagt, Hackelvernichter. Ja, ist mir wurscht, scheiß aufs Hackel. Ab jetzt triff ich mit dem Pfeilbogen. Ja, müssen wir uns, oh, ihn da oben kann man mal weg. Ja. Merken Sie das, wenn ich ihn da oben weg tue? Okay, sie sagen, es kam von da. Oh. Die zweite 50 Prozent Reichweite war halt jetzt Gold wert. Und wenn ma in das Gebäude da hinten einmal reinkommen daten, war auch Gold wert. Wart einmal. Ist sie die einzige Knalltüte da, oder was? Glaub ich nicht, da war doch noch einer hinten, der ist doch da oben angekrebst da drin. Wart einmal. Den finden ma schon, wenn's drauf ankommt. Da rein. Ja. Hallo? Ja, alles mit Gamepad, ja? Ah ja, da ist er. Wie kemmen den jetzt da einerlocken, wenn ich da was wirf? Ha? Oh, wart einmal. Da kommt doch von selber einer, ha? Selber einer. Kommt doch von selber einer. Ja. Oh shit, da ist er. Wer sieht mich jetzt da? Zu dritt da. Oder noch irgendwo aus. Ah, da könnt ma noch hinten rundum. Guck mal, du. Wart einmal. Nein, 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 nein. Okay, ruhig, letztes Mal haben ma nämlich auch da einem direkt in die Arm gelaufen, wie ich da in ein Gebäude rein bin, weil ich ihn nicht gesehen hab. Bin mir nicht hundertprozentig sicher, ob ich die da alle. Krabbelt der da grad auf, seh ich das richtig? Okay, das ist so schnell wieder oben. Psst. Loot zusammenklauben. Ja, Spannung ein wenig aufrechterhalten. Wunderbar. Da noch mehr Loot. Da liegt der Zettel, ich hab keine Zeit für den Zettel. Schau ja, es ist ja die Zeit für den Zettel! Die Frage ist, was ma jetzt da herum. Jetzt, wenn er noch mehr raufkommt da, dann stieg ich ihn ab, das soll, aber es ist mir wurscht, was der Rest da ist, sind eh bloß noch zu dritt. Hallo. Moin, Meister. Ja. Haben wir schon in einer waschechten Schießerei. Alter, wo ist denn der Schuss jetzt hingegangen? Wen haben wir noch? Was ist mit dir? Ja, das ist ja ganz toll, dass ich da am Pfosten vorbeischießen muss, du Rind. Komm erst mal so. Da, wo ist die Alte? Wo ist die Alte? Bist du ein bissel dumm? Bist du ein bissel dumm? Warte mal. Ich glaube, das war der letzte. Die nehmen wir mit. Ja. Da wünscht man sich ja fast zurück nach Jackson. Da können wir auch wieder was craften. Geht mir auch so. Ja. Hätt besser laufen können, das war jetzt, glaub ich, nicht das Schlauste, dass ich da aufgehe. Da haben wir nicht recht viele Optionen und von alle Richtungen sehen se uns. Komplett stealthy. Muss ja auch nicht sein. Haben wir ihr nur schnell sauber in den Arsch geschossen. Hat die jetzt moondropped? Ich weiß nicht, ich hab nicht aufgepasst. Ja, erst mal nachgeladen. Weiß ich, was weitergeht. Leute, BMXer! Vielleicht kannst du's Haki ja richten, wenn ich sag, bekommt vielleicht Mitleid wegen. Das ist auf der einen Seite grenzwertig, grenzdebiler Humor, den du eigentlich keinem Menschen nicht erzählen kannst. Auf der anderen Seite ist es ein absolutes goldenes Ticket, dass ich jemanden herin hab, der grad wirklich eine schwere Krankheit hat und ich hab einen Freifahrtsschein, dass ich Witze drüber machen darf. Das ist ein absoluter Jackpot, Mister BMXer. Ich hab's erst spät gesehen, es tut mir leid, merci dir. Herr Jan, merci für den Fünfer. Birger zückt den kleinen Chinesen am Tisch raus. Manuel. Ja, nix da. Hä? Nix da. Manual Game, was haben wir da? Was is denn des widder do? Des stinkt schun widder dermaßen nach Stress, dass alles zu spät is. Is mir jetzt wurscht, mir machen weiter. Wir sind zum Weitermachen gekommen. Die Frage, ja gut, do gibt's widder en Haufen Scheiß zum Looten. Schauen wir mal, ob wir was bauen können. Do bauen wir lieber normale Pfeile oder bauen wir en Explosivpfeil? Nahkampfwaffenverbesserung. Die bauen wir. Ich mein, en Charlie. Bauen wir en Charlie! Freilich bauen wir en Charlie, ja klar. Ja klar! Do widder runnerbauen. Runnerbauen sollst du. Wieso muss ich denn eigentlich jedes Mal, das geht nicht einfach so, wenn ich einfach auf Dreieck druck. Gefällt mir nicht. Was haben wir da? Na, da haben wir noch zwee gefunden. Brauchen wir nicht schmatzen. Weiß ich, dass wir da zwee gefunden haben. Da geht noch ein Loch rein. Ja, da war nach Loot aus, anstatt nach Progress. Wobei. Nochmal. Kann da Progress sein? Weiß es nicht. Was ist hier los? Müssen wir in das finstere Loch hinein? Jetzt ist es dann langsam wahrscheinlich mal wieder Zeit, gegen abgefuckte Scheißviecher zu, ja, natürlich müssen wir gleich wieder gegen Scheißviecher. Wenn da eine Flaschen liegt, dann müssen wir wahrscheinlich gleich wieder gegen abgefuckte Scheißviecher. Da müssen wir lang. Schon gesehen. Röni! Mit dem Bud Spencer Battle! Gleich herzlich willkommen, so schaut's aus. Gibt's gleich die Respekt-Schelle. Röni, welcome to the squad, danke dir. Ab in den Chat, aber der Röni! Scheiße. Wie zur Hölle kommen wir da rüber? Vielleicht über die Straße. Und ich hoffe, es gefällt. Aber das ist ein verdammt weiter Weg. Bei der Bergbahn liegen immer Teile, nee. Oder damit. Das hätte mir eigentlich auch schon mal auffallen können, gell? Das ist richtig. Oh. Ja. Ja, schieß halt einfach einen Bombenpfeil da ins Boot ein, dann ist gleich Ruhe. Was soll der Schmarrn da? Hier lang. Wo hat denn er seine Waffen heraus? Versuchen wir es hier. Wie gehen wir vor? Wir murksen die Typen ab und stehlen ihr Boot? Wir holen uns auf jeden Fall ihr Boot. Ob es zum Kampf kommt, liegt an ihnen. Ahne Fürchterliches. Hoffentlich sind es nicht zu viele. Ich ahne Fürchterliches. Ja, halt, stopp, da hat da was blinkt. Nein, das war bloß eine Spiegelung am Gartentopf! Blärmetopf! Entschuldigung, was ist der Gartentopf? Alter, bist du behindert? Wenn ich da jetzt runterspringe, weiß ich ganz genau, dass wieder absoluter Stress passiert. Tu mit Sicherheit bis dahin her. Ja. Hier ist alles zerstört. Natürlich ist da alles zerstört. So was. Ich wart bloß, bis ich da irgendwo das kleine Arschlochviech fiere. Wenn da Flaschen. Ah, das ist Loot, glaub ich. Ja, Plastikflaschen können wir über. Dann machen wir jetzt diesen hier. Hey, man kann beim Liegen looten, schau dir an. Alter, die klauen sogar hinter sich, wenn's liegt. Das ist ja interessant. Was haben wir da? Oh, ich mag nicht in die finsteren Löcher. Die Viecher sind so viel stressiger als menschliche Gegner. So viel stressiger als menschliche Gegner. Hab ich das Gefühl irgendwie, keine Ahnung warum. Die sind so schnell, die sind so kreislig. Königin Elsa geht schnell duschen, ich soll nichts Interessantes machen. Weiß ich nicht, es war nicht interessant, aber es war behindert. Muss klar. Warst du schon duschen? Hier lang, komm. Gottes Willen, wohin? Schwimm halt nicht so schnell. Ich seh doch nix. Ich kann nichts, ich kann nicht richtig sehen. Haben wir immer noch menschliche Gegner. Ich hab schon wieder das Gefühl, jetzt kriegen wir gleich wieder eine Konfrontation mit beidem. Mach mal das Licht aus! Der Chat sagt, das sehen's. Shit. Ihr vier, bringt die Landebrücke zum Yachthafen. Der Rest von euch bleibt hier und wartet auf Befehle. Übrigens, wenn Hund kommt, erst Herle killen, dann Hund. Locker. Oh. Seil. Ich hab ein Seil. Mir geht das gleich wieder mit Dreieck und Aufheben. Dreieck und so. Ja, was ist denn jetzt da? Schwing dich mal. Was? Hey, Mister Gentleman, kannst mich schon auf. Ach, was mit X? Wie tu ich mich aufhangeln? Das brauchst mir du nicht erzählen. Seit 3 Tagen wird die Alte bloß beschossen, abgestochen, erschlagen, von Viecher angegriffen und was weiß ich. Das am Seil aufgekraxelt, das hab ich noch nicht einmal können, wie ich hochgradig sportlich war. Und auch wenn man's nicht glaubt, die Zeit hat's gegeben. Was tut denn ihr Kreuz in ihrem Beidel, ne? Verdammte Scheiße. Scheiße. Ellie. Hierdurch kommen wir zum Yachthafen. Nein, wir nehmen das Boot. Ich kann nicht. Hast sie doch gehört, sie reden über Tommy. Oh, Mensch. Das wissen wir nicht. Wer soll es sonst sein? Wie hochgradig sportlich. Wenn er es ist, so kurz vor professionellem Schwimmen. Er ist unterwegs. Klingt bescheuert, ist aber so. Wenn er in Gefahr ist? Er kann schon auf sich aufpassen. So kurz davor. Scheiße nochmal. Wenn wir Tommy Dann han Zigaretten kemmen, dann han die Weiber kemmen und das Bier. Dann war's vorbei. Wenn du das machst, rette ich dich nicht nochmal. Professioneller Schwimmer im Angelsport natürlich, ja. So, Ruhe, jetzt kann man mir uns mal eine Cutscene anschauen, ohne Labern. Vollidiot! Hat's im falschen Stream. Ja, das ist prä-alt, fett und langsam Zeit. Und ja, gezockt hab ich damals schon. Zocken tu ich schon, aber halt nicht so wie heute. Was ist jetzt? Was jetzt? Motor läuft nicht. Ach Gott, muss ich mir jetzt stealthen? Das muss ich jetzt stealthen da, ist dei Ernst? Vier Soldaten sind zum Yachthafen ausgerückt. Verstanden, Gamma. Ich gebe das ans Kommando weiter. Wartet auf Anweisungen. Was ist denn jetzt? Over. Verstanden, Basis. Wer sieht mich jetzt? Ich tauche hier. Ja, wir haben genügend Zeit. Ich schwimm jetzt einfach da umme, wo der andere sitzt, da. Okay. Well, I'm fucked. Nein, nicht außi, geht außi. Nein, steig wieder außi, komm. Nein, steig mal nicht. Steig wieder außi. Komm. Sie ist da lang! Wo ist sie hin? Durchsucht das Einkaufszentrum. Findet sie schnell! Okay. Ach du Scheiße. Genau. Ach, ich hätt unter Wasser auch diese Sicht da nutzen können, ja. Hier so groß ist, hab ich nicht gesehen. Komm, komm viere, komm. Ja, sieht sie irgendjemand? Brav, brav, wir gehen auf viere. Das willst du doch nicht. Feini. Ja. Bitte nicht schwimmen. Ich kann so schon nicht gescheit steuern. Bitte nicht. Oh, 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 da kommt er. Okay, tu mal. Wie viel sind es? Zwei. Der Jet Li hat sich ja von uns getrennt. Wo ist denn jetzt er da? Kommst du auch einer da? Kommst du? Du mal bitte. Nicht nach rechts, Gebirge. Ja, da draußen geht mir ein wenig auf den Sack, muss ich sagen. Ist da einer? Haben wir hinter uns noch jemanden? Nö. Was mit ihm? Geht der durch die Tür rein oder was tut er denn? Hört der mich ins Wasser springen? Wahrscheinlich schon, oder? Ja. Weiß nicht, wer mich. Noch einer. Sie hat ihn erwischt. Sie muss hier irgendwo sein. Wart ma doch uff die. Oh, shit. Hab sie! Da drin! Okay. Vorwärts! Konzentrazioni. Ja, sie ist weg. Findet sie und bringt sie um. Gleich hier drin! Scheiße. Hab mi die annere net gheert, oder was doch? Oh, Scheiße! Wow! Was? Nicht entkommen lassen! Alter, werfen die mit Granaten oder was is mit denen? Sie versteckt sich da! Ich höre sie rennen! Gleich hier drüben! Okay, sie hören Steps. Ja, wird net helfen. Wieder en scheiß Ding verkackt. Wer hat mir da jetzt en scheiß Granaten eingworfen von dene Wichser? Verdammt, da war e Rolltreppen aufgegangen. Hat einer von euch Klappspaten Mund dabei? Nein! Ich seh keine Gegner mehr. Dann bau ich mir den neuen Schalldämpfer. Leck mir doch am Arsch dann. Der Zeit, wenn's schnell gehen muss. Was is da herum? Is da auch noch ein Böser? Leck mir am Arsch, wird schon passen. Okay. Ach du heiliges Kanonenrohr. Wo kommt denn sie jetzt auf einmal her? Wieder davor. Seht ihr sie? Scheiße, ihr habt sie noch nicht? Hier drüben ist. Alter, wie viel sind denn da überall? Wir brauchen unbedingt die Sens zum Weiterhören. Stabilität, entdecke Gegner im Lauschmodus. Oh, das is ja ewig weit weg. Ach Gott, jetzt kommt da der andere Trottel auf. Alter, ich bin umzingelt. Was machen Sachen? Husch schon mal da viere. Husch schon mal, husch, komm. Geh mal schneller jetzt viere da. Viere geh, so ist. Scheiße, wo ist sie? Ja, ich schieb deinem Spezi jetzt gleich erst einmal komische Messer da in den Hals. Schneller. Hey, haben Sie das? Ich seh mal nach. Ah ja, schaut's alle nach. Verdammter Mist. Schaut's alle nach, hast schon recht. Ja, das ist genauso blöd wie der andere Trottel. Das hat noch einen erwischt. Scheucht sie auf. Krass, er geht net her. Oh, er geht schon her. Das war jetzt krass gewesen. Halt dei Maul, du Trottel. Na, was? Das is, da tu ich mich so hart, weil ich mich net schnell umdrehen kann und so. Zum sehen, wo jetzt da Gegner kommen und wo noch welche stehen. Das war sie vielleicht. Los, sieh mal nach. Alles klar. Scheiße. Wenn das aber noch, müssen wir einen als Geisel nehmen. Oder halt in den Schwitzkasten nehmen und den anderen erschießen und dann sie abstehen. Wie viel sind das noch? Ich bin umpimmelt! Oh, da hinten ist die Spezi schon. Ja, da watschelt's noch alle langsam daher. Da hab ich nix dagegen. Tun Sie sich nicht hinunter. Werden wir machen. Schönen guten Tag. Auf. Oh shit. Jawohl. Und das dürften dann auch alle gewesen sein. Ach, das waren noch lang net alle. Scheiße. dich. Ich hab sie. Oh, wow. Fuck. Ich glaube, das kam von da hinten. Wie viehl zur Scheißhölle san dann da noch, Mann? Verdammt. Warum haben die Granaten und ich net? Ja, das ist eine berechtigte Frage. Net, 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 net. Da kannst du hiezählen, du Volltrottel. Du Vollidiot. Du Vollidiot, du Trauriger. Zielt auf die Vögel oder was weiß ich, was er treibt. Na, nix tauschen. Ich weiß eigentlich gar net, ich hab gar kein so ein richtiges Ziel. Hammer jetzt alle? Hammer jetzt alle umzipft, ja? So, wer ist hier umpimmelt? Dei fette Mami ist umpimmelt. Alter, und dene zwei hab ich mal sauber in den Kopf eingeschossen. Wenn das kein verfickten Like net wert ist, ihr als alter Gamepad-Kack-Aim-Spacko. Grenzt ein verdammtes Wunder, dass da zwei einen Headshot gefressen haben. Passt schon. Ja, habt ihr Loot dabei? Na? Gut. Halt nicht. Das nehmen wir mit. Zero Death. Herr Fairlane, Sie sagen es. So, gehen wir mal craften. Haben wir da was? Das schaut irgendwie gefährlich aus da drin. Schauen wir mal, was wir bauen können. Schale können wir brauchen. Schale können wir brauchen. Vielleicht sollte man auch einmal schlau einsetzen und nicht jedes Mal in der Panik einfach irgendeinen Scheiß machen damit. Können wir, ja, Sprengfallen, nein, Sprengfallen mag ich nicht bauen damit. Ja, mei. Ja, dann hilft's auch nicht. So. Wo zur verdammten Frühlingsrolle muss ich hin? Da liegt noch Loot. Geht doch so langsam mit dem Controller. Ja, also ohne das erweiterte Auto-Aim-Ding, dass zumindest der Cursor ansnappt, hätt ich keine Chance. Vor allem, sobald's anfängt, ein wenig hektisch zu werden, hab ich keine Chance. Mir kommt das so, ich weiß, jetzt kommen gleich wieder super schlaue Kommentare von wegen, hey, was ist da oben? Ich weiß nicht, wo ich hin muss. Mal weiter auf. Es dreht sich so langsam. Ich weiß, jetzt kommen gleich wieder super tolle Tipps, wie zum Beispiel, mach jetzt Sensitivity her, ja, dann triff ich gar nichts mehr. Wie soll ich das machen? Check nicht ganz, wo ich hin muss. Rolltreppe runter und Boot. Ach, wir wollten mal ein Boot fahren. Ach Gott, Birger. Ach Gott, Birger. Wenn ich aber sehe, ich müsste doch das Boot eigentlich. Ich müsste doch das Boot eigentlich sehen. Spring! Kann man ins Boot einsteigen? Jawohl. Oh, das gibt's sogar schon. Ja, natürlich. Endboss-Generator, ist ja klar. Ist ja klar. Ist ja klar. Ein wenig umeinander buddeln. Die Frage ist, wo fahren wir hin? Wo genau soll es denn da hingehen mit dem scheiß Boot? Da komm ich nicht weit. Muss ich da runterspringen? Oh ja, tatsächlich. Oh, oh. Oh. Au. Oh jemine. Um Gottes Willen, was war denn das? Entschuldigung. Ah, das geht nicht gut aus für uns. Ah, das geht nicht gut aus für uns. Ich weiß, wie's ist. Kann ich nicht. Nein, ich bin nicht so der Bootler. Ah, ich bin nicht so der Bootler. Brumm, brumm. Ey, da schaut's doch gut aus. Bleib mal stehen. Keine Verfolger. Bleib mal stehen. Okay. Bleib mal stehen. Wo ist das Wesen? Nutze den Lauschmodus, gedrückt halten, um das Boot zu orten. Aha, okay. Ja gut, bei meiner Lostness ist das ein berechtigter Hinweis. Pistolo, machen wir Zeug. So, Mister Marvel Maniac, sind wir glücklich? Sind wir glücklich? Haben wir ein Bingo? Weiß ich nicht. Schauen wir mal. So. Lauschmodus, Bewegungsgeschwindigkeit, das haben wir alles schon, das haben wir alles schon. Wo ist denn der Stealth-Kill? Schnelle, lautlose Kills. 40, 60, brauchen wir 100. Und was war das andere, was ich gerne haben wollte? Erhöhte Zielstabilität. Lauschmodus, Reichweite. Mann, i weiß doch a net. Mir nemmen des. Un dann nemmen mir des. Damit i net so viel nachdenken muss. So, Ruhe. Hat sich gleich erledigt. 50 Prozent sagen, was war's? L2, rückwärts düsen. Rückwärts nudeln. You spin my head right and round, right and round. Rennen, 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 bodeln, bodeln, Biatch. Hier gibt's nichts zu sehen. Ich bodle hier nur. Das is net gut für uns. Wenn mir da reinfahren, wenn mir das umfahren. Oh nö, anscheinend nicht. Nee. Wo muss i hiebodeln? Wo muss i? Aber ich glaub, ich hab's entdeckt. Da reinbodeln. Muss ich da reinbodeln? Reinbodeln! Ich glaube, hier komme ich durch. Ja, da gehen wir mit durch. Hat das Boot a Scheinwerfer? Jetzt hab ich kurz gemeint, das sind die komischen Licker an der Deck von Half-Life 2. Dabei war's einfach Wasser. Da unten hat's mit Sicherheit Loot gegeben, aber is mir wurscht. Da, Taschenlampe. Was is da? Da ein Stahldraht. Da haben wir noch halb durchgebodelt. Da muss ich sauber durchlenken. Sauber durchlenken. So. Ja, da war a Loot gewesen, ich weiß schon, leck mir am Arsch. Was jetzt? Aus dem Boot ist in das Boot. Da kann ich doch stehen, oder? Was ist da? Warning! Moving gate can cause death or injury. Okay, dann werden wir das wahrscheinlich irgendwie aktivieren müssen, das geschissene. Ja, und dann lass mich raten, da ist, oh, da ist ein Safe drin. Ja gut, den nehmen wir vielleicht schon mit, vielleicht ist was Tolles. Vielleicht ist da was. Ist da was? Erst mal lusen, nicht, dass auf einmal Wasserviecher daherkommen, das tät mir grad noch angehen. Hau bloß ab mit deine gestungenen Wasserviecher. Ah, das Ding da vielleicht. Wo kann man da schwimmen oder so? Nein. Nein, oh, da ist ein. Hier ist eine Tür. Hallo, Tür. Da ist ein Toter, da ist mit Sicherheit ein Hinweis drin. Den werden wir lesen. Da ist ein Safe in der Nähe. Ja, ich hab ihn schon entdeckt. Beth, wenn du das hier liest, bin ich erledigt. Ich hoffe, es war keiner von diesen Scar-Wichsern, sondern irgendwie mit Ruhm und Ehre verbunden. Aber noch mehr hoffe ich, dass du noch weißt, wo wir die Drogen versteckt haben. Der Code ist 701264. Ab in den Chat, 701264. Sprengi, der macht es schon. Da hab ich noch gar nichts gesagt. Wunderbar. Ein Hoch auf den Sprengi. Es ist nicht viel, aber mehr habe ich nicht. Ich will, dass du es nimmst. Mach's gut, Randall. So, die Frage ist, wir müssen ja erst einmal da rein, wir brauchen, ah, warte mal, so, so. Oh, ein Eisenart. Schauen wir mal, ob wir bis zum Eisenart heute kommen. Wie spät ist es denn schon wieder? Ja, natürlich ist fünf vor halb zehn. Kannst du mir net Maul halten. Das ist ein Witz, oder was? Was soll ich denn jetzt mit dem Scheißding? Ja, da kann ich wieder durchgraben, ne? Ich hab schon den Loot. Die Frage ist, ob man das noch zu irgendwas brauchen kann. Oh, es wäre die Kombination von zwei Rätselmechaniken in einem. Next Level Shit, sozusagen. So, bitte einmal aufstehen. Hinter mir luren. Ist hier Loot zu finden? Nein. Grüß Gott, ich bin jetzt auch dabei. Ah ja. Okay, dann müssen wir da keinen Schlüssel mehr finden. Was haben wir da? Haben wir ein Flascherl. Wunderbar. So, bitte, 701274. 70. Gehen wir zurück aus dran. So, nochmal so. 70. Das gibt aber gleich so schnell Gas. Und 64. Ja. Komm mal auf die Bude! Jawohl! Zack, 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 alles wird eingeräumt. Alles wird eingeräumt. Oh, wir haben ja schon voll mit der Ding. Okay. Haben wir Beil gefunden, genug für irgendwas? Nicht, gell? Wir merken uns, das nächste, was ich haben will, ist Lauschmodus plus 50 Prozent Reichweite. Und dann mach ich die schnellen Stealth-Kills. Da haben wir sechs Schuss, da gehen bloß zwei für eine. Da kann man mal nachladen. Da mal nachladen, Kinder. Dann werden wir gleich mal wieder das Ding da aufmachen. Das war einfach, weil. Halt, stopp, da haben wir noch ein Hintertürchen. So, muss ich da nicht irgendwie was drücken oder so ein Scheiß, damit das Tür aufgeht? Nö. Hilft mir das dann? Das ist ein bisschen ungünstig platziert, diese Safe-Tür da. Muss das wieder schnell gehen? Ziehen wir's lieber ganz auf. Ach, das bleibt um. Das wundert mich jetzt ein wenig. Aber gut. Und wir bodeln mal weiter. Durch den Stacheldraht sind wir noch allweil durchgebodelt, yeah. Diesmal fahren wir links, einfach weil wir kurz aus Versehen zu weit gefahren sind. Alternative Bootssteuerung ist unter Option Barrierefreiheit. Was ist das? Ich find's eigentlich ganz angenehm, die Bootssteuerung. Hab ich sowas wie einen Turbo? Oh shit. Ernsthaft jetzt? Ernsthaft jetzt? Ach nö. Bobbertor. Ja, lass mich raten, das muss nachher jetzt dann auch wahrscheinlich unfassbar schnell gehen, weil uns wieder irgendwer nachbodelt. Irgendein Trottel nachbodelt, der uns umbringen möchte. Ich weiß ganz genau, wie das ist. Kann man eigentlich schießen während dem Bodeln? Nein. Dann machen wir Düsen, gibt's ein Düsenboot? Düsenbodeln? Düsenbober? Bruder, wo düs ich umeinander? Da schaut's doch gut aus. Da schaut's doch gut aus für uns alle Beteiligten. Schauen wir mal. Da schauen wir mal nei. Kemmen mir nix sehen. Bissal a Loot, Scheißdreck. Schauen wir mal. Ist hier Loot? Nö. Hier ist nur ein Kühlschrank. Halt, stopp! Schau, ob ich's Kro hab. Schau, ob ich's Kro hab. Schau, ob ich's Kro. Das ist ein bisschen, das könnte man vielleicht auch schneller oder mal weiter anziehen. Ich glaub, ich hab alles. Bin mir nicht sicher. Schauen wir mal, ob wir was bauen können. Schauen wir, ob wir was bauen können. Wie viel haben wir gesammelt? Ich weiß es nicht. Ellie, mach's doch mal ein bisschen schneller da. 53, da kann man tatsächlich was bauen. Stabilität, oh ja, mit dem Bogen Stabilität auch noch, dann war er richtig nice. Kapazität, Feuerrate interessiert mich eigentlich nicht. Ziel von Schaden mit dem Gewehr war auch noch richtig nice. Da. Wart, ja, generell war der Schaden ziemlich nice, aber so viel haben wir nicht. Naja. Druff geschisse! Was war denn das jetzt wieder, Ellie? Ellie, was war denn das wieder? Sag ich ja, da sind immer Teile drin. Ja, ja, ist ja in Ordnung. Die Frage ist, ob ich's brauch. Ich seh da nur feinstes Pro-Gaming. Pass auf, haben wir jetzt wieder in so einem Open-World-Abschnitt. Ja, ich seh schon, da hinten kann man auch wieder reinfahren, da haben wir sicher böse Leute drin, es ist mir wurscht, wir müssen weitermachen. Resi, ich hol. Oh, oh, oh. Verdammt. Oh shit, was? Das ist die Frage, kämpfen die gegen mich? Verflucht noch mal! Alter, die schmeißen Molotovs. Was tu jetzt ich da? Ich weiß nicht, wie ich mich verhalten soll. Müssen wir hinschwimmen. Oder müssen wir hinschwimmen? Du, da mein ich, müssen wir hinschwimmen. Ja, aber die haben jetzt noch aufschleichen und umbringen, oder was? Was? Wer in Gottes Namen 30 hat mich jetzt gesehen? Hä? Das war jetzt aber schon hübsch verbuggt. Kommt da hinten irgendwas? Sie rennt! Alter, seit wann kommen sie denn so? Ach du Scheiße. Wo ist dieser Wolf? Hat sie sich ja in d Händ hab ich ihr eigschossen. Anstatt in den Kopf, wo s hingehört. Oh. Was zum? Genau so. Ja, ein bissel. Es ist immer irgendwie, wenn ich alle Zeit der Welt hab, ist es schwieriger, als wenn ich einfach so ein. Gibt's mit dem Gamepad einen Flickshot? Keine Ahnung. Oder ist es ein Stick mein Teil? Ja, das kann vielleicht tatsächlich auch sein. Sind das nicht diese komischen Kulttrottel? Na, was ist mit dir? Komm, geh mal in die andere Richtung. Und nix. Sind wir schon unterwegs. Oh, hört die die Glasscheiben? Schon. Ja, da guckst du in die falsche Richtung, Madame! Stich die ab wie ein Stück Viech! Das sind Scar, ja, das ist die Scars-Vereinigung und die zeichnet sich halt dadurch aus, dass eben so Narbendinger da. Ah. Okay. Sind jetzt da noch mehr so Arschlöcher? Nö, aber einen Haufen Loot gibt's wahrscheinlich. Aber das ist mir jetzt herzlich wurscht. Du, wir müssen bodeln. Und wegen zwei solche geschissene Schrauberl da pimmelt jetzt da nicht lang umeinander. Ja, gehen wir da um. Haben wir da ein bisschen mehr? Nein, ja, das lass ich mal ein. Was haben wir da unten? Haben wir da unten noch irgendwas? Weiß ich nicht, aber da werden wir halt wahrscheinlich durchbodeln müssen. Müssen wir unseren Chinesenmann, Freund, ist ja nicht unser Mann, müssen wir holen. Da noch ein wenig umeinander. Uh, ja, hat sich schon rentiert. Hat sich schon rentiert. Macheten nehmen. Oh, die Macheten hat aber ziemlich viele Aufladungen. Ist die Macheten besser wie das, was ich hab? Ja, nimm's mit. Ist mir wurscht, nimm's mit! Bauen wir uns was Schönes. Uh, Explosivpfeil. Uh, noch ein Pfeil. Mollys haben wir voll, haben wir auch schon lang keinen mehr benutzt, muss man auch mal sagen. So, wie schauen wir aus? Da schauen wir gut aus. Da, nein, da müssen wir einmal nachladen. Bitte einmal nachladen. Vielleicht nicht unterm Abspringen, das wär gut. Danach schießt er unterm Abspringen noch in den Kopf ein. Hey, da ein Boot. Oh. Haben wir noch spontan Loot gefunden. Schrotflinten, gehört auch mal nachgeladen. Was auch krass ist, die Leichen schwimmen da dynamisch umeinander und sogar das Blut ist im Wasser. Scheiße, gut, ist unfassbar. Scheiß aufs Boot. Zug! Ja, Ruhe. Nest ausgeräuchert. Erfolgreich. Was tust denn? Steig halt ein, Dirndl. Dirndl, bitte steig ein. Lass mich ran, jetzt müssen wir da noch wetten bodeln. Komm. Oh, ist das ein besseres Boot? Kann ich in das, nein, das Boot ist kaputt, da hat ein Molly gefressen. Ja, bin schon steil. Bin schon steil, haben wir's schon. Schöner Abschnitt. Der hat mir gut gefallen. Frag mich nicht warum, der hat mir gut gefallen. Auch wenn's ein bisschen Schlägerei war, aber egal. Und ich bodel. Oh, oh. Bodel, bodel in die falsche Richtung. Richtung und ich bodel umeinander. Nand, nand. Dass du sagst, Alter, gibt's das? Zug, was Zug? Was für Zug? Ich sehe keinen Zug. Du sollst Zug schauen, Waffe im Zug. Ach, geh. Ach, schreibt euch das dann dazu. Ich mag nicht da die ganze Zeit umeinander looten. Komm ich da jetzt nicht mehr zurück, oder? Na Gott sei Dank. Gut, wir müssen voll im Bodel mal zurück. Zu spät, Bürger hört einfach nicht. Nein, natürlich nicht. Wieso, das soll nie weichen. 80 Prozent, was das schreibt, soll es Schmarrn. Oh, oh. Tja, dann hamma wohl Pech ghat. Allerdings dät mi aa stark wundern, ich hab net einmal den Zug gsehn. Seit einer halben Stunde schreiben wir nichts anderes. Ja, seit einer halben Stunde lese ich den Chat nimmer. Was sagt uns das? Hochbahn. Mit der Hochbahn hätt ich was anfangen können. Zug hab ich gar net gsehn. Tja, Pech. Werden mer so ohne die Waffen durchspielen müssen. Und ich hab irgendwie das dumpfe Gefühl, die Waffen kriegen mer so aa noch. Hab ich irgendwie das Gefühl, weil ich mir net vorstellen kann, dass das Spiel Waffen vorenthält, die net absolut offensichtlich zum Finden sind. Was jetzt mein Problem grad so ein bissel is, die Musik gefällt mir net. Nein, die Musik gefällt mir net. Warum is die Musik schon wieder so? Ach, Marvel Maniac. Nur für die hab ich's liegen lassen. Und die krieg ich net nochmal. Ja, scheiße. Dann müssen wir jetzt aufhören. Können wir das Spiel net durchspielen. Scheiße. Ah, der kreative LP schreibt, da is keine Waffen im Zug. Alter, was haben sie mit ihm? Alter. Verflucht. Hat sich ja ordentlich die Fresse weggeballert, seh ich das richtig? Offensichtlich ja. Da ist ein Köfferchen, das nehmen wir natürlich mit. Dann muss aber wahrscheinlich auch irgendwo eine Werkstatt sein. Ha, tatsächlich. Trophäe erhalten! Im Einsatz. War da Big Fucking Gun im Zug, wie der Sprengi fragt? Ich frag für einen Freund. Da, machst du Stabilität? Nein. Machst du Stabilität? Nein. Zauberhaft, Bogen Beste, 60 Prozent Stabilität. Den nehm ich natürlich mit Handkuss, Bruder. Mechaniker! Trophäe erhalten. Der hat sich sein Gebiss ausmontiert, oder? Ja, glaub ich. Ich glaube auch. So, 27 haben wir noch, da werden wir nix sonst mehr bauen können, das passt dann schon. Und wenn's euch bis nach Timbuktu triggert, Alter. Ach du Scheiße. Zfleiß lass ich die Waffen liegen. Wenn's vor meiner Nasen liegt. Bloß damit ihr was zum Labern habt. Nur dafür. So, haben wir jetzt da schon wieder so eine Klappspaten am Start, oder wie sehen das? Wir haben einen Haufen Schrotflinten, die haben wir schon lange nicht mehr gehabt. Gibst du mir mal den Pfeilbogen und dann schauen wir weiter. Abgeschlossen. Die Frage ist aber, wo's da weitergeht. Haben wir da unten weiterfahren können oder kann man das da irgendwie aufmachen oder so? Ah. Komm schon. Die Frage ist, was mache ich hiermit? Ist da iPhone? Oder irgendwas zusammenbrechen lassen. Oder einfach da. Ich ahne Beschissenes. Oh shit. Ist das ein Shambler? Verdammte Bloater! Dass ihr auch in Seattle seid! Alter, halt gar net so viel aus, wie ich das jetzt erwartet hätt. Das hat jetzt dermaßen nach Bosskampf gestunken. Da is immer Ding. Erst mal Mollys nachbauen. Ja, kemmer net, brauchen mer an Hodern. Geb Hodern! Da muss doch en Haufen Zeig umeinander liegen. Ich hab's doch genau gesehen überall. Kruzifix, is der Fettsack wurig! Angeschissener Hund. Hätt mer uns vor dem wahrscheinlich aa verstecken können die ganze Zeit, oder? Ja, is ja langweilig. Auf den Fettsack wird geschossen, is mir wurscht, leck mir am Arsch. Was haben wir da? Machen wir die Bude auf jetzt da. Hashtag Zero Depth ab in den Chat. Ich hab mich heut noch nicht sterben sehen. Tun Sie sich mal nicht hinunter. So, Gewehr nachladen. Ich habe nämlich eine Befürchtung, dass jetzt von denen dann bald zwei kommen. Und dann wird's eng. Da wird's unangenehm. Da wird's unangenehm. Da ist gleich wieder Schluss. Haben wir irgendwas zum, können wir irgendwas crafteln? Ja, mir zeigt halt die ganze Zeit diese Scheißdrecks-Sprengfallen nur, aber die interessieren mich en Scheißdreck, aber für was brauchen wir die anderen Sachen? En Sprengpfeil hätt mer em aa ins Maul schießen können, den Trottel. Ja, weil ich halt in der Hektik an nix denk. Weißt du, wie es ist. Oh, das stinkt nach Lurker. Tu mal Schalldämpfer runter. Weil ich mich schon wieder wild in der Geschicht umeinander ballern seh. So, wo sind wir? Ist da eine Tür? Nö. Wie gesagt, by the way, Halbzeit ist noch ein bisschen entfernt. Ja, dann muss ich in der zweiten Hälfte aber so beschissen langsam spielen. Oder so wie ich nachschau, wo ich prozentual ungefähr bin, der muss die auf einmal in der zweiten Hälfte so dermaßen schnell sein, dass stimmt, was ihr sagt, dass alles zu spät ist. Und ich sag euch was, das glaub ich nicht. Ganz einfach, verstehen Sie? Und selbst wenn. Wart, wart, warte, wart, wart. Kommt gleich. Es kommt gleich. Ja, ich bin unterwegs. Dann ist doch scheißegal! How about that? Kann man da wieder alles da? Hätt man da die ganze Zeit schon raufe können. Aber jetzt Eck einfach ab, so rentiert sich halt auch nicht. Aber hey, was weiß ich schon? Ihr habt alle das Spiel schon 14 Mal durchgespielt und ich bin ein total ahnungsloser Scheiße. So, die Frage ist, wie werden wir das Ding da aufmachen müssen, nehme ich mal an, oder? Oder was ist denn der Plan? Das Ding da anwurschteln, oder wie? Endlich. Ah, das war jetzt, wie ich runtergesprungen bin, hätt ich nochmal rundum laufen dürfen. Ich war kurz davor, ich sag's euch, wie's ist. Halt, stopp! Bitte, ich muss jetzt nicht nochmal da rauf. Machen wir so. Aussteigen. Hingehen, anziehen. Okay. Los geht's. Das ist ein cooler Abschnitt mit dem Boot, das ist einmal ganz was anderes irgendwie. Gefällt mir. Ein wenig kedeln und dann ein wenig bodeln. Ein wenig bodeln. Ein wenig kedeln. Oder Andi, Schluss jetzt mit der Donaterei. Dann mit Goldi hab ich auch gesehen. 10 für die Depp, Grüße aus Regensburg. Wir lieben deinen Stream, mach weiter so. Grüße nach Regensburg zurück. Selbstverständlich. Kuss auf die Nuss, 10 ist zu viel. Kruzifix gegen, da duscht's aber, dass du sagst, gibt's das. McGoldi, so, Nachschau-Squad ist anwesend. Grüß dich und frohe Weihnacht. Zurück, Bussi aufs Nussi. Was ist denn, wo ist denn jetzt dein Kollege hin? Wo hast du den verloren? Ja, das frag ich mich ehrlich gesagt schon die ganze Zeit, da man die Dialoge nicht gescheit hört, hab ich nicht so ganz mitgekriegt, was der Plan ist. Aber wir fahren jetzt offensichtlich durchs offene Meer hinaus. Mit unserer kleinen Nussschale da. Mit kleiner Außenborder-Scheiß da. Oh, leck, Alter, was ist denn da kaputt? Haben wir überhaupt richtig? Keine Ahnung, wahrscheinlich fahr ich wirklich ins offene Meer und bin gleich hin. Wenn ich so einen Topf kassier heut, dann. Oh! Ich muss zum Riesenrad, das ist alles, was ich weiß. Ab zum Riesenrad. Was tut denn da so, wenn jetzt, es gibt ein Hai und frisst uns? Was passiert denn, wenn ich 4 Stunden lang in die Richtung fahr? Birger, der Jesse ist zum Tommy gegangen, weil er von die Wolves gehört hat, wo er sein kann. Ah, okay. Und mir suchen die andere Hubarbeiter. Ja, ich verstehe. Ich verstehe, das Einzige, was ich nicht... Das ist ganz bitter. Das sag ich dir, wie es ist, vor allem mit Rucksack und so weiter, da tust du nix mehr. Da kannst du eigentlich, kannst das Strampeln aufhören und dann war's es. Haben wir jetzt kein Boot mehr, sehe ich's richtig? Okay, that escalated quick. Alter, ist das gut gemacht. Krass, das ist sowieso auch noch nie in einem Spiel gesehen. Wahnsinn. Holy shit, Alter. Ja, sie muss schon viel aushalten. Sie muss schon verdammt viel aushalten. Und so nicht Bioshock. Ja, viel halt nicht. Okay, so, können wir irgendwas da? Wir können alles ganz normal tun. Das beunruhigt mich alle. Beziehungsweise, das schaut doch jetzt gleich wieder nach Stress aus. Das Licht aus. Komplett. Jetzt sind wir am, oh, wir sind am Aquarium. Wir suchen mal ja die anderen. Oder irgendwas manken da drin? Nein. Okay. Ich weiß ja Grundding. Abby, wo steckst du? Wir haben ja auf der Abby ihre Spur. Jetzt bin ich ja mal gespannt. Verdammt. Nö. Das ist es nicht. Authorized personnel only. Kann man das Ding wieder? Wir können aber auch nicht richtig sprinten. Also irgendwas steht bevor. Ich riech's auch. Ich rieche es, dass irgendwas bevorsteht. Können wir uns durchzwicken? Können wir durchgraben? Na gut, dann grabe ich mal. Bin ich gespannt. Dem erst. Na, müssen wir schon kraxeln. Shark! Der ist mit dem Sharknado reingekommen. Muss ich da jetzt runterspringen, oder? Ich find, ich halt das für keine gute Idee, Dirndl. Aber gut, machen wir mal. Haben wir da nicht schon mal? Oh, das ist dermaßen prädestiniert für einen Bossfight, dass alles jetzt spät ist. Wie ist denn unser Lehm beieinander? Hauen wir uns einmal ein Lehm ein. Heilen wir uns mal voll. Kann man noch eins craften, ne? Man kann keine Hodern mehr haben, aber gut, zwei gelangen. Oh, ich ahne was ganz Furchtbares, sag ich dir, wie es ist. Da gehen wir bis da raus. Weiß nicht. Gefällt mir nicht, ne? Ah, gefällt mir nicht. Ich glaub, ich war noch was. Nein. Simato, du sagst es, Simato schreibt und immer so coole Schauplätze. Weil es. Was ist das alles? Sie machen's richtig gut, dass die Schauplätze schon immer irgendwie gleich sind. Ja, damit's halt zum Gameplay passt und zum Deckungssystem und den ganzen Scheiß. Aber trotzdem bist die ganze Zeit immer woanders und es schaut richtig krass gut aus. Ich weiß doch hundertprozentig, weiß doch die Abby Tussi schon lang, dass wir da sind und schaut uns wahrscheinlich schon zu. Oder? Oder? Kickt uns jetzt wahrscheinlich da gleich in der Lort oder irgendwo kommt jetzt gleich vierer, ich garantier's dir. Oder oben? Oder, hoppla. Ah, das wollte ich eigentlich nicht. Dive Docker. Locker, Entschuldigung. Nicht Docker, Docker macht recht wenig Sinn. Ja, Hodern können wir brauchen. Halt's mal Ausschau nach Hodern. Wo zum Teufel steckst du? Ja, ich check aber auch nicht ganz, warum soll denn dort Abby irgendwo sein? Das ist ja, keine Ahnung, das ist ja, da brennt nirgendwo ein Licht, da ist nirgendwo, hörst was, gar nix. Scheiße. Das ist auch nicht, nein, Nahkampfwaffen kann man. Oh, warte mal. Ja, kann man. Hier komme ich nicht weiter. Gut, dass ich jetzt an Nahkampfwaffen gedacht hab, weil ich Irgendwie hab ich jetzt Duselkot und den Schacht gesehen dabei. Okay. Tommy! Thalassophobie lässt grüßen. Jasmine, das ist absolut richtig, aber es geht noch schlimmer. Wer nicht weiß, was Thalassophobie ist, ist die Angst vor. Ist es die Angst vor Tiefe? Oder ist es eher. Was? Schau, das da immer ein. Lass mich raten, und jetzt steht Abby da und tritt uns ins Gesicht. Okay, dann haben wir sofort wieder voll in dem, im. Au. Alter, dass ich halt Hund abstechen muss, wie das Allerletzte ist, das Allerletzte! Blöder Hund. Ach komm, und dann blieht da auch noch ein Loch. Oh Mann, Alter, das ist was, das stört mich wirklich. Sag ich dir, wie's ist, das hätt's nicht braucht. Da hätt man sich, weiß ich nicht, das hätt man sich sicher auch irgendwie anders ausdenken können. Das ist das Letzte. That's right in the Miau Miau. Aber der Hund ist doch da nicht allein. Oder was ist das da? Das. Oh, da. Was zum Teufel ist hier passiert? Weißt was, tu mal. Schrotflinten haben wir nicht so viel Schuss, gell? Nochmal da rum. Oder auch nicht. Von außen zu. Mann, halt, stopp. Da tun wir noch machen. Da ist ja ein Lager, hä? Die schaut uns schon die ganze Zeit zu, die Fotze, hundertprozentig. Oh, da ist das Hundskerbe. Oh, oh. Ihr seid ja einige. Oh, oh. Owen Moore. Oh. Echt jetzt? Braucht kein Mensch, weg mit dem Schund. Merke, da könnt man irgendwie außi oder rein. Oder aufmachen. Nein. Jetzt hör ich was. Von dieser Insel kommt nie jemand zurück. Wie oft hat Abby für dich ihr Leben riskiert? Das war ihre Wahl, verdammt. Ich gehe da nicht hin. Dann lass es. Geh zurück. Das ist der Freund von der Abby am Anfang, oder? Fick dich, Owen. Wir wissen, dass das keine echten Hunde sind. Es ist trotzdem unangenehm. Geh einen Schritt. Wo ist Abby? Geh einen Schritt zurück. Du bist die Kleine aus Jackson. Sagt mir, wo sie ist. Tötest du uns nicht trotzdem? Wenn du es ihr sagst, sind wir tot. Ihr könnt das überleben. Ich brauch nur sie. Bullshit. Du. Komm her. Beweg deinen Arsch hierher! Zeig mir auf der Karte, wo sie ist. Und danach du. Wehe, es stimmt nicht überein. Okay. Was hast du vor? Sie ist bestimmt eh schon tot. Das ist es nicht wert. Stopp! Wir können über alles. Geh sofort zurück! Zeig mir, wo sie ist. Zeig es mir einfach! Owen! Sie. Sag mir, wo Abby ist. Verdammt, wo ist sie? U nas mersi, Tommy, mersi. Nein, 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 nein. Das muss dir wurscht sein, oder? Die hätten die eiskalt abgestochen. Das muss dir wurscht sein. Hilft nicht, das muss, hilft nicht. Ja, aber irgendwo versteh ich's natürlich auch. Ellie! Ellie! Oh! Hey! Ja. Hey! Es tut mir leid. Alles ist gut. Komm schon, gehen wir. Gehen wir. Ja, da ich eiskolt sagen, sie ist halt jetzt mit dieser Sache allein. Ja, deswegen macht sie sich fertig, kann ich absolut verstehen und nachvollziehen. Aber wenn's zu zweit gewesen wären, hätt's zumindest jemanden gehabt, der, und ich hätt auch gesagt, Alter, was sollst du machen? Was sollst du machen? Die hätt dich eiskalt umgebracht. Entweder du oder sie. It is what it is. Redst di leicht, ja, wenn du in der Situation bist, ist vielleicht was anderes. Und natürlich richtig, sie ist deswegen so betroffen, weil ihr Freundin schwanger ist. Das ist mir schon klar. Ich bin ein absoluter emotionsloser Hurensohn, aber komplett fein tut's dann auch nicht. Das hab ich schon verstanden. Ich brauch keinen, weiß nicht. Müsst nicht mir erklären, vielleicht sitzt daheim jemand, der es nicht ganz nachvollziehen kann. Ja, sie muss schon gscheit viel aushalten. Leck mich am Sack. Fast schon ein bissel zu viel, dass es glaubwürdig bleibt. Um ganz ehrlich zu sein. Wobei auf der anderen Seite, sie ist natürlich auch in dieser Welt groß worden. Unter diesen Bedingungen erwachsen worden. Was genau muss ich jetzt eigentlich machen? Wir haben ja wieder nicht rausgefunden, wo die Abby ist. Es wird nicht klappen, da ist alles voller Schnee. Aber er ist ja da. Nein, ja, ja, wenn wir da ankommen, wird alles getaut sein. Für die, die es nicht wissen, das ist an Joel sein Bruder. Brauchte nur Luft. Ich hoffe, dass ich keinen Scheiß erzähle. Warum seid ihr noch wach? Konnten nicht schlafen. Hier, sieh dir das an. Wir wollen über Ellensburg nach Hause zurück. Wenn wir bis morgen in Fall City sind, wäre das gut. The good old Uncle Tommy. Hey. Die haben gekriegt, was sie verdienen. Aber sie darf weiterleben. Ja. Ist das okay? Ich glaube nicht. Muss es sein. Ich freue mich echt nicht drauf, wieder durch Idaho zu kommen. Du solltest dir lieber Sorgen machen, was Maria mit dir anstellt, wenn du zurückkommst. Wir haben schon Schlimmeres durch. Aber als ich in die Stadt durch so eine Nobelecke kam, habe ich eine Halskette gefunden. Die funkelt ziemlich. Glaub, die ist aus echtem Gold. Du glaubst, die ist aus echtem Gold? Es ist echtes Gold. Zeig mal. Ich weiß, wie Gold aussieht. Wenn die echt ist, können wir sagen, sie ist von uns allen? Such dir was Eigenes zum Bestechen. Wie geht's dir? Dir. Gut. Ellie. Gut. Danke, dass du für mich da warst. Ich lass meine Freunde nicht im Stich. Du bist so schmalzig. Okay, wie wär's mit: Meine Freunde kommen eben ohne mich nicht klar? Schon besser. Scheiße. Jesse, steh auf! Hände hoch oder ich erschieße ihn! Mach es bloß nicht, Ellie! Hau einfach ab! Steh auf! Sofort! Tu nicht, was sie sagt! Halt die Fresse! Fuck. Okay. Stopp! Stopp! Waffe runter! Waffe runter! Fuck! Ich weiß, warum Joel sterben musste. Sie hat Korten liegen lassen. Darum. Er hat alles getan, um mich zu retten. Wegen mir gibt es keine Heilung. Du bist hinter mir her. Lass ihn gehen. Du hast meine Freunde getötet. Wir ließen euch beide am Leben. Und es war umsonst. Dad? Ihr wisst, was das heißt. Einen schönen, selten, selten. Seltenst. Seltenst. So knapp im erstens letzten Gaming-Stream für dieses Jahr. Mal an alle, die grad noch da sind, wenn's euch gefallen hat, lassen Sie einen Like da. Wir sehen uns am Mittwoch nochmal mit einer Blädschmarzrunde, dann bin ich für 2 Wochen nicht existent. Ja, Urlaub und dann die nächsten 2 Wochen kein Stream, die nächsten 2 Wochen kein Podcast, nix. Wow. Ich sag das, wie's ist, ich hab jetzt eigentlich kurz überlegt, ob die an Tommy umbringt. Sag ich dir, wie's ist. Kurz überlegt, so überlegt, na. Und dann geht a Art Bosskampf los und die Abby kommt irgendwie grad noch davon. Es ist ja doch die Hauptantagonistin. Bis jetzt zumindest. Wer weiß, wie sich die Story noch dreht. So, jetzt bist du übrigens bei 50 Prozent in etwa. Okay. Da hat die eine Dreiviertelstunde hat's grad noch fett gemacht. Vorher waren wir bei 25. Marvel, merci dir. Bewegter Sepp, na, kein Cliffhanger vor der Weihnachtspause an so einer Stelle. Na, das ist fast ekliger wie Krebs. Okay. Die verdammten Krebswitze are, the amount of Krebswitze is too damn high. Bemixer, merci dir. So, war Überstunde im letzten Stream geht. Na, not today. Hast du schon mal am, ja, wie viel muss ich noch? Ja, lang hab ich nicht mehr. Normalerweise ist es bei euch auch so, normalerweise, du weißt ganz genau, du musst bis am Donnerstag arbeiten und am Freitag hast du schon frei und eigentlich ab Donnerstagmittag wackelst schon so irgendwie zum Chef hin und sagst dann so: „Ja, eigentlich bin ich schon fertig.“ Habt ihr dann eher so einen Chef, der euch heimschickt oder der euch nochmal mit 5 Stunden Arbeit zuscheißt? Was? Mittwoch nix The Last of Us? Tobi, nein. So wie jedes einzelne Mal nicht. Am Micke machen wir eine Weihnachtsfeier mit Blädschmerz. Alles, was wir da, was weiß ich, was wir da bekommen, das haben wir schon sehr lang nicht mehr getan. Das tut fei sauber, Auer in der Pumpen, mies. Was tut man sauber, Auer in der Pumpen? Hab morgen meinen letzten Tag für dieses Jahr. Das hört sich doch stabil an. Bissi hab ich noch. 10 Stunden Arbeit noch. Muss bei mir überlegen. 15, wenn's gut läuft, 10. Schauen wir mal. Blädschmerz muss her, weißt du eh, was es ist. So, bevor sie jetzt wieder alle schleichen, Like nicht vergessen, Abo nicht vergessen. Und ich glaub, ja, wahrscheinlich ist es mittlerweile auch schon zu spät. Wer wirklich nur, mal kurz im Ernst, nicht wie am Anfang, wer noch Merch braucht, wer Weihnachtsgeschenk braucht, keine Ahnung. Heut ist, glaub ich, der letzte Tag, dass die Bestellung noch bis Freitag kommt. Oder Samstag, bis vor Weihnachten halt. Ist der letzte Tag. Wer noch irgendwas braucht, keine Ahnung. Jahresmerch ist ja fresh da. Was heißt fresh? Der ist auch schon wieder 3 Wochen alt. Oder der Hosenunfall aus dem Oktober. Eine Squad-Uniform. Da. Der gute alte Hosenunfall. Eins der besten Motive, das wir jemals hatten. Danke an den Chris, Press F an den Chris. Snooze Benny, merci dir! Nein, ich muss bis 28.12. arbeiten und ja, da ist Inventur, da wird's länger dauern. Ja, bei der Inventur krieg ich auch das Kotzen. Das ist bei uns aber erst im März. Meistens. Irgendwann zwischen Februar und April. Hat sich die letzten Jahre auch über total verschoben wegen Corona und keine Ahnung. Viel Spaß weiterhin beim Beobachten als Admin. Das ist das Allerbeste. Das ist das Einzige, was ich so tun werde. Also, jetzt passt mir Obacht, wenn ihr natürlich auf die Idee kommt, meinen Server jetzt zu fluten, dann werde ich mir das die nächsten Tage anschauen, ob das so anhält oder nur wenn ich im Stream sag, hey, da dä ich hinsaufe, dann wollen 60 Leit drauf, ab morgen auf die Nacht interessiert's wieder kein Schwein. Das mag ich natürlich aa net. Also, der Plan ist folgender. Wenn ma mir, da werden ma am Mittwoch aa noch mehr ausführlich drüber schmatzen, aber ist ja wurscht. Opa, Schluss jetzt mit Donaten, ohne Scheiß. Ihr kennt's mir net in jeder freien Minute, wo ich gern noch mich mit der Community unterhalten dät, mit Geld zuscheißen. Das ist absolut utopisch. Stop it. Opa, merci den Obolus für den Fährmann, für die heutige Unterhaltung. Eine gute restliche Nacht an alle. Wünsche ich auch. Kuss auf die Nuss. Gibt's jetzt das Vollbier-Squad-Poster? Nein, gibt's noch nicht, leider. Das werde ich im Laufe des nächsten Jahres irgendwann machen. Eventuell mit etwas anderem zusammen. Ich weiß allerdings eben, Geduld. Ich mag mich nicht schon wieder selber spoilern. So, zum DayZ-Server. Das ist aktuell nur ein kleiner Server. Ja, der hat die niedrigsten Hardware-Setups, die man sich so da zusammenbauen kann. Das ist ein Server bei GTX Gaming. Na, Alter, jetzt bitte. Fix, grad von der Arbeit heim. Ja, freilich, die letzten 10 Minuten, wo der Fettsack noch da hockt, da schmeißt ma ihm noch en 50er, en 60er schmeißt ma ihm hin, weil hammer's ja. Mein linker Hoden spendiert dem rechten Hoden 59. Nein. Es ist absolut utopisch, ich weiß nicht, was ich sagen soll. Dankeschön. Fix, grad von der Arbeit heim, na ja, dann hab ich jetzt was zum Schauen, bis ich ins Bett fall. Heut war eine richtig gute Folge. Apropos gute Folge. Ich bin kein einziges Mal gestorben. Das ist, glaub ich, der erste Stream, wo ich nicht einmal gestorben bin. Und wir haben viel gekämpft. Wir haben viel geschlichen. Wir haben so einen kleinen Bosskampf gehabt. Wenn das kein F nicht wert ist, mal für mich, dann weiß ich es auch nicht. Okay? Na ja, dann hab ich jetzt was zum Nachschauen. Ich wünsche viel Spaß. Lies das Wort rückwärts, pass auf. Fischkopf. Piers linker Hoden, merci dir. Der Domi schreibt zum Beispiel schon mal etwas Wichtiges. Der Domi. Vergiss es! Minimum en 60er-Slot brauchst schon, Alter. Das ist mir schon klar. Es ist mir klar, sobald ich anfang zum Streamen, dass ein 60er-Slot wahrscheinlich nicht reichen wird. Mein Plan für den Server war eigentlich, dass es nicht Verrottassen gibt. Warum? Damit ich mich selber mal mit den Server-Admin-Sachen, mit den Mods spielen kann, mit Modifikationen. Immer wenn ich Mods sag, meine ich Modifikationen, keine Moderatoren. Und so weiter, damit ich mal ein Gefühl dafür krieg, wie das überhaupt funktioniert, damit ich mich einigermaßen auskenne, wenn wir zum Streamen anfangen. Vermutlich nach der Weihnachtspause, direkt am Montag. Ja? So. Das ist einmal das Erste. Ich hoffe, Sie haben Bock drauf. Wir werden DayZ wiederbeleben und ich hab mir da ein bissel was ausgedacht. Und zwar Season-Format, in dem wir zusätzliche Mods Freitagabend dazuschalten mit neuen Spielmechaniken auf dem Server. Es sind momentan so Sachen drauf wie Trader, wir haben Karten, wir haben Airdrops, wir haben Quests. Und ich rede von DayZ, gell, mit Quests et cetera, et cetera. Quests und Missionen. Du kannst deinen eigenen Hund haben. Ja, es laufen random auf der Welt Hundegruppen umeinander, denen wenn du en Knoche gibst, dann hast du einen Hundebegleiter. Zugegeben, die Mod funktioniert nicht hundertprozentig gut, aber fuck you, Hundebegleiter. Okay? So, meine Herren. Dann, was haben wir noch? Kleidungsmods und lauter solche Sachen. Und ich tät gern Woche für Woche oder im Zweiwochentakt bestimmte Mods dann dazuschalten. Ja, damit es ein bissel spannend bleibt und damit sich das Spiel weiterentwickelt. Und dann nennen wir das zum Beispiel, es werden vom Start weg zum Beispiel keine Airdrops da sein. Zum Beispiel. Und dann werden wir eine Season der Airdrops machen. Das heißt, dann werden 2 Wochen lang Airdrops eingeschaltet und da ist ziemlich krasser Loot drin. Damit ihr was zum Tun habt. Ja, wir werden das nicht alles streamen können. Das wird sowieso halbwegs fragwürdig, wie wir den Stream gestalten, wenn ihr permanent wisst, wo ich bin. Wie soll denn ich jemals auf dem Server PvP machen? Ist unmöglich. Darum hab ich einen Gulag gebastelt. Ich hab selber eine Map in der Map gebaut. Die ist noch ziemlich einfach, aber die gelangt fürs Erste. Die hab ich so konzipiert, da ist ein Containerraum, das ist so 200 auf 300 Meter groß, das Ding. Rundrum hab ich euch eine Tribüne gebaut, da könnt ihr euch auf die Türme aufstellen und die Leute, die grad nicht dran sind, können runterschauen. Und unten gibt's Team Blau und Team Rot mit zwei Eingängen. Und den Inhalt von den Container in der Mitte, den kann ich einfach austauschen. Ja, den kann ich außerlöschen, dann ist er nicht weg. Ich kann ihn dann reaktivieren wieder und einen anderen einladen. Mehr hab ich noch nicht gebaut. Das ist relativ aufwendig, geht nicht so easy einfach. Da hätte ich wahrscheinlich mit dem Editor, der mir vorgeschlagen worden ist, mal arbeiten sollen, aber der ist mir zu blöd mit den Ewigkeiten Dateien umeinander schieben. Das geht schon. Sind all die Maps in DayZ frei, wenn man das Spiel kauft? Ja. Also wenn du das Spiel besitzt, es geht nur am PC übrigens, nicht auf der Konsole, dann haben die Mods alle for free. Ja. Und ich sag jetzt wirklich ganz bewusst noch, gibt's da aa koane VIP-Slots zum Kaufen oder sonst irgendwas, also dass ein Slot für die reserviert ist, weil der Server kostet noch net en Deiwel, sagen wir's, wie's ist. Okay? Was kostet denn aktuell der 20-Slot-Server mit die untersten Hardware-Anforderungen? 15 Euro, irgendwas, das ist mir scheißegal. Aber ich hab natürlich nochgeschaut, was der Server kostet, wenn man mir da auf 60 Slots, für die, die net wissen vielleicht, was das bedeutet, 5 Noob-Sekunden, Slots bedeutet, wie viel Leit auf den Server können gleichzeitig. Den müssen wir sowieso mindestens auf 60 dort. Das ist mir schon aa klar. Also ich geh schwer davon aus, dass DayZ wieder Bock macht, mir und aa eich, und dann ist der Server sofort voll. War gestern, ich hab bloß im Discord kurz einmal erwähnt, das sehen die wenigsten Leit und bumm, war voll. Dann hab ich auf 20 Slots erhöht und ja, it is what it is. Und das ist so der Plan, ja, weil PvP und so das klassische DayZ-Streamen, das wird dann nicht funktionieren, wir brauchen mal Events auf dem Server. Und dann ist aa die Frage, mit wie viel Leit. Es bringt halt nix, wenn ich auf den Server geh, dann rennt jeder zu mir. Das ist ja aa in Ordnung. Und da muss ich mir irgendwas ausdenken, was wir da tun. Entweder renn ich wirklich solo mal durch den Server und sperr dabei und schau mir an, was ihr da gebaut habt. Wobei wir vorm Streamen wahrscheinlich den Server sowieso nochmal wipen werden. Wahrscheinlich, sehr wahrscheinlich sogar. Zumindest, dass nicht die Leute, die jetzt schon die ganze Zeit spielen, einen Haufen Geld haben. Ja, Geld in Form, wo du beim Händler dann Zeug kaufen kannst. Dann, wer sich vielleicht mit den Trader ein bisschen auskennt und das von anderen Server kennt, das möcht ich alles ein bisschen anders handhaben. Das ist nicht so, du hast irgendwo Geld und dann gehst zum Trader und dann kannst du da eine fette AWP kaufen, sondern es ist eine komplett player-driven economy. Das bedeutet eine spielergetriebene Ökonomie, Wirtschaft im Prinzip. Die Trader, es gibt drei Stück, die haben nur das, was andere Spieler einer schon mal verkauft haben. Das heißt, du wirst da nicht hingehen können, wenn du 1 Million Geld hast, ja, gib AWP, sondern wenn noch nie jemand ein AWP dem einen Trader, es gibt drei beziehungsweise fünf, ein paar für Fahrzeuge, ein paar für Gewand, Waffen, im Prinzip kannst du alles kaufen. Und du kannst aber nur das kaufen, was andere Spieler bereits beim Händler mal verkauft haben. Der hat das dann im Bestand und das ist auch permanent im Bestand und dann kannst du das Zeug da kaufen, ja, auch Verbände oder was du gerade brauchst und was gerade verfügbar ist. So, das ist einmal der erste Ansporn. Dann haben wir ATMs, das bedeutet, du kannst das Geld auf einen Bankaccount legen. Ja, das heißt, wenn du stirbst, ist es nicht weg. Wenn du die Geldscheine in deinem Rucksack hast und dich erschießt jemand, dann kann der dein Geld looten. Ja? Und haut ab und zahlt sich das auf den ATM ein. Ja, ist nichts anderes wie Geldautomat. ATM. Will ich auch nicht. Du kannst, ich glaub, 3000 Geld hab ich eingestellt. Ob das alles gebalanced ist vom Start weg, glaub ich auch nicht. Ich bin sehr auf euer Feedback angewiesen dann. Spielt's ruhig ein bisschen, was ist zu viel, was ist zu wenig, was fühlt sich scheiße an, was gibt's noch für Mods, die vielleicht Sinn machen, was auch immer. Wobei wir, glaub ich, eh mittlerweile alles beieinander haben. Mehr Mods braucht man nimmer. Außer der Hype-Train wird noch fertig, das erklär ich jetzt aber nicht weiter. Alter, was zur Hölle ist mit dem Like-Button los? Weiß ich nicht, was tut der Like-Button? Was machen Like-Button nicht? Was haben wir noch? Du kannst nur maximal 3000 Geld auf dein Konto da einzahlen und den Rest, um den musst dich du kümmern. Base bauen, Geld verbunkern, beten, dass dich keiner ausraubt. Oder vergrab's irgendwo. Oder was weiß ich, was du tust. Wir haben Underground Bases, wir haben zusätzliche Items in Form von Gewand, Westen, Hosen, Handschuhe, was weiß ich, zusätzliche Waffen. Was haben wir noch? Mach eine Umfrage, wer beim Event überhaupt mitmachen möchte. Das ist mir scheißegal, der Event kommt und dann wird mitgemacht, wer nicht mitmachen möchte, bleibt draußen. Ich glaub, dass wir genug Leute finden, die mitmachen. Da tu ich nicht lang umeinander. Und dann ist auch die Frage, die letztendliche, große, letzten Endes, ist rechts oben der X-Button, ist, wie groß machen wir den Server maximal? Es ist nämlich irgendwann eine Frage der Balance, man kann den Server aufdrehen bis 130 Slots, glaube ich, mit alle Hardware, die du reinbuttern kannst, die verfügbar ist, von Arbeitsspeicher, CPU-Priorities und ein extra CPU dazu und was weiß ich was alles. Dann kostet das Ding 200 Euro im Monat. Und das is saftig. Erstens is es ein saftiger Betrag und zweitens rennen dann doppelt so viel Leit rum, wie eigentlich vorgesehen. Und das macht normalerweise das Spielerlebnis kaputt. Wenn du keine 100 Meter mehr laufen kannst, ohne einen anderen Spieler zum sehen. Das macht DayZ kaputt. Dann will ich gerne haben, diese Regel gilt jetzt noch nicht, aber sobald ich den Server offiziell ankündige, was ich jetzt ja eigentlich schon fast ein bissel tue, aber dann, ja, nach Weihnachten. Wir machen mal Roleplay. Ihr sollt ganz normal miteinander labern. Das ist ja auch im Prinzip Roleplay. Es gibt keine Regeln. Es gibt noch net mal die Regel, dass du die Leit abkämpfst, die zum Trader laufen und wieder zurücklaufen. Ist mir egal. Die anderen haben alle das gleiche Wetter. Das Einzige, was ich nicht erlaube, es gibt eine Kleinigkeit, die ich einschränke, was Beleidigung und, da meine ich gar nicht so Beleidigung eigentlich, sondern eher Nerven. Wenn Leute beim Trader stehen und dann irgendjemand drinsteht, der den ganzen Tag mit dem Voice umeinander schreit. Einfach nur, damit er die Leute nervt. Das ist so das Einzige, was mir einfällt, schreiben wir in die Regel rein. Ansonsten kann jeder machen, was er will. Eine große Regel gibt's. Eine einzige. Ich will das Survival-Erlebnis so immersiv gestalten, wie es geht. Discord, Teamspeak, WhatsApp, was weiß ich, scheißegal. Sämtliche Kommunikation über externe Kommunikationsplattformen ist untersagt, sobald ihr auf dem Server seid. Zum Ausmachen, wo ihr euch trefft, zum Plan besprechen, zum was weiß ich, ist alles in Ordnung. Sobald ihr auf dem Server seid und mit euren Mates über ein externes Voice miteinander kommuniziert, dann merke ich das. Und zwar ziemlich schnell, hat sich herausgestellt. Und dann gibt's, glaub ich, nicht mal eine Verwarnung. Dann gibt's beim ersten Mal, ich stell ja gar keine Fragen, hey, rennt ihr ohne Discord umeinander? Na, ich merke, und das merke ich innerhalb von sehr kurzer Zeit, ihr habt Discord an oder sonst irgendwas, gibt's einfach einen kommentarlosen 24-Stunden-Bann. Wenn's euch dann lang beschwert, ich hab nicht mit Discord umeinander, dann gibt's einen einwöchigen Bann, ohne zum Diskutieren. Und wenn ich's dann nochmal merk, Lifetime-Bann. Ganz einfach. Alles andere, weil da grad die Natur ist einzigartig, weil's grad fragt. Walkie-Talkies sind selbstverständlich erlaubt. Selbstverständlich. Wie gesagt, es gibt sonst keine Regeln. Für die sind die Walkie-Talkies da. Und ihr werdet euch wundern, muss man Discord da auch im Hintergrund schließen? Nö. Nö. Kannst einfach zu. Du kannst es gern zumachen, ja. Aber du kannst, wie gesagt, ihr kennt euch, bevor jemand auf den Server connectet, natürlich kennt's schreiben untereinander. Hey, wo seid's denn grad, damit, wie sollt's denn euch jemals auf dem Server finden? Komplett einschränken mag ich's auch nicht, das ist Bullshit, das ist Schwachsinn. Ja? Aber man kann ja Gruppen bilden, die Gruppen bleiben übrigens auch persistent. Und wenn sich dann jemand einloggt, dann seht ihr in einer Gruppenverwaltung drin, hey, der ist online, der ist da. Und du siehst die anderen dann auch auf der Karten, wo die sind. Ja, deine Gruppenmitglieder, nicht fremde Leute natürlich. Dann kann man da hinlaufen und alles ist cool. Aber ohne Discord wird gespielt. Warum? Weil da schon wieder Leute, der Puschinski Sky schreibt, was denn das für Scheiß? Dann musst du aus dem Server draus bleiben, dann hilft's halt nicht. Und zwar hat das folgenden Grund. Ich hab das gestern oder vorgestern hab ich's mit einem Spezi ausprobiert. Und zwar nur Ingame Voice. Es ist ein komplett anderes Spielerlebnis, Alter. Es ist ein komplett anderes Spielerlebnis, wenn du permanent überlegen musst, ist in der Stadt grad jemand, der mich hören könnte? Du spielst dann mit die Rufreichweiten. Es gibt drei verschiedene Rufreichweiten. Einmal flüstern, das geht so 7, 8 Meter weit, ingame. Dann die zweite Stufe ist sprechen, die geht so 20, 25 Meter weit. Und es gibt Rufen, die, glaub ich, geht 40 Meter weit, also ziemlich weit. Nummer 1, andere Spieler können dich hören. Nummer 2, dann überlegst du dir dreimal, ob du rumlaberst wie ein Vollidiot. Ja? Passt viel besser auf deine Umgebung auf. Nummer 2, du attractest damit Zombies. Du triggerst die nicht sofort, aber wenn die was hören, dann laufen die kurz in die Richtung, wo sie was gehört haben, und wenn sie die sehen, triggerst du die Zombies. Das heißt, du musst deine verdammte Fresse halten. währenddessen du das Spiel, du bist ganz anders in die Spielwelt gezogen. Ganz anders. Aufheben tut dieses Problem, wer da keinen Bock nicht drauf hat, ja, der kann zu Walkie-Talkies, Ingame-Walkie-Talkies greifen. Das kannst du da an den Rucksack anitun, an den meisten Rucksäcken geht das, oder du hast es in der Hand. Dann stellt jeder, der davon weiß, die Frequenz auf dem Funkgerät ein, geht mit ein paar Klicks, und dann kann man das einfach einschalten. Und dann geht der Voice durch das Mikrofon und kommt bei allen Mikrofonen, die die gleiche Frequenz eingestellt haben, ebenfalls raus. Also bei deine Gruppenmitglieder. Aber das ersetzt so ein bissel dein Discord. Das Ding geht 5 Kilometer weit. Ingame. 5 Kilometer sind weit. Aber andere Spieler können natürlich auch ein Funkgerät haben. Ich glaub sogar mehrere. Oder nein, mehr, man kann nicht mehrere da anklipsen, gell? Und können Frequenzen durchprobieren und schauen, ob sie jemanden hören und euch zuhören. Und du bist nie hundertprozentig sicher, hört uns grad jemand zu oder nicht. Und allein dieser Gedanke, den ich da jetzt grad erklärt hab, fühlt sich dermaßen krass an. Ich hab's gestern mit einem Kumpel ausprobiert. Nicht lang, aber ein bissel. Das is komplett was anderes. Komplett was anderes. Der Moment, wenn der Squad im selben Raum spielen wie in der guten alten LAN-Zeit. Und glaub mir, Herr Riesenmike, selbst dann merk ich's auch. Ihr wenn's au, ich wiederhole mich jetzt das letzte Mal. Wenn ihr außerhalb vom Spiel kommuniziert, über Discord, Teams, what, is mir scheißegal was, dann werd ich's rausfinden. Und dann kriegst du einen Bann, dann is erst mal das Gejammer groß, dann kriegst du einen Wochenbann und wenn's mir dann noch lang auf den Sack gehst, dann kriegst du einen Lifetime-Bann. Ich werde euch versprechen, ich werde es rausfinden. Wie, sag ich euch nicht. Aber ich werd's rausfinden. Ganz einfach. Der Blackswell is wieder da. Das hört sich spaßig an. Wir werden mal das ausprobieren. Natürlich kann euch keiner 24/7 kontrollieren. Das is schon klar, dass das nicht geht. Wer aber dann meint, jetzt müssen wir, is eh wurscht, können wir über Discord schmatzen. Nein. Nein. Es gibt natürlich neben mir auch noch ein paar Admins, deren Namen ihr nicht kennt. Okay? So. Halt's euch halt einfach dran. Alles andere is Cheaten in dem Fall. Du bist der Hurensohn. Wenn du meinst, ich nehme den Discord, ja, dann hab ich einen Vorteil. Ja, du bist der Cheater, du bist der Hurensohn. Du bist der Hurensohn und keiner mag dich da haben. Soll ich's nur direkt in die Kamera sagen oder nicht? Oder ich weiß es auch nicht. Verboten ist verboten, nein ist nein. Ja, richtig. Und das heißt dann nein und nicht nein. Jetzt hört auf. Das geht ja nur, wenn du und deine Mods permanent mithören. Sollen wir einen Lakenspanner oder wie sollen wir das machen? Was möchtest du für Lakenspanner? Es sollte der Realität halt nahe kommen, finde ich gut. Süß, schau her, der Süßflo hat's verstanden. Der Süßflo hat's verstanden. Birger und Stasi Collaboration, richtig. Ja, bitte nochmal mit der Nasen 5 Zentimeter vor der Linsen. Ist ja einfach, du merkst das an der Spielweise von die Leit. Möglich. Der ein oder andere ist gemein, hat mir ins Ohrwaschel geflüstert. Das werden wir dann nimmer tun. Es ist übrigens auch was, wir werden unsere Admins, also ich möcht ja auch selber spielen. Ja. Ich werd mein Admin nicht abusen und nachschauen, wo Leit sind und mir lootet, aber dann brauch ich nicht spielen. Was ist das für eine Behinderung? Im Stream ist es dann natürlich anders, weil da werd ich euch durch die Weltgeschicht porten. Wir werden uns Events aussuchen, die wir miteinander machen und, und, und. Das werde ich mir noch im Detail überlegen, wie der Stream abläuft. Wir werden sehen. Tini Mini schreibt, wir haben's gefeiert. Ja, natürlich, das feierst schon irgendwo natürlich. Ich hab mich heut auch mit zwei unterhalten, das war so geil zum Zuschauen. Das war so geil zum Zuschauen. Das war kurz vorm Stream, das wollte ich noch erzählen. Geh auf den Server. Und das Erste, was ich tue, ich schau da mal Karten an. Also ich log mich als Admin ein, nicht als normaler Spieler, und dann schau ich auf der Karten, wo alle sind. Und dann schau ich halt so, wo mehrere Leute beieinander sind. Eben weil ich halt auch testen will, ob die Discord Detection funktioniert. Und trust me, sie funktioniert dermaßen, dass das lächerlich ist. Ihr werd's nicht auskommen. Ich sag's euch, wie's ist. Ich sag's euch, wie's ist. Und dann seh ich zwei so beieinander einen Weg laufen. Und denk mir so, gut, die haben aber Doch so 300, 400 Meter auseinander, aber laufen den gleichen Weg, gleiche Richtung. Gut, hammer mir früher aa gmacht. Ja, lauf vora, ich weiß ja, wo du bist, weil mir redn ja übers Discord. Da weiß ich ja, ja, ich bin vorne an der Kreuzung. Das läuft halt dann nicht mehr. Es is a anders Spiel. Schau also zu. Und dann merk ich schon bei der Vorne, da bleibt er nochmal stehen. Bleibt er stehen, links, rechts, Wald und keine Ahnung. Ich hab, glaub ich, aa a Bildl im Discord gepostet, das war so geil zum Zuschauen. Und dann merk ich so, wie der hinter mir langsam aufschließt. Und fahr ich ihm so noch. Und denk ich mir so, ja, jetzt wart einmal. Oh. Der Vordermann weiß nicht, dass da ein Hintermann bei ihm dort ist, weil nämlich der andere stehen geblieben ist, wie er ihn gesehen hat, zieht erstmal sein Mosin raus und zielt auf ihn. Dann bin ich so daneben gestanden und hab mir gedacht, Alter, bring mir Popcorn. Dann hab ich so da geguckt, dann hab ich so angeschaut, so, mit der freien Kamera halt zugeschaut, so, bring mir Popcorn, geilster Scheiß ever. Und dann merkt der Vordermann das aber nicht. Vordermann lauft weiter. Hintermann merkt, dass der andere nicht kapiert, dass er verfolgt wird. Und dann schau ich ihm, glaub ich, wirklich 5 Minuten zu. Und dann zieht er sein MP5 raus oder was es war. Es war auf alle Fälle eine Maschinenpistole, eine kleine. Legt an und lauft ihm die ganze Zeit nach und schleicht ihm so hinter die Stauern nach und lauter so Scheiß, ich bin da gesessen, Alter, das ist besser wie YouTube schauen, bist du behindert? Buppidi, buppidi, bupp. Und schau mir das so an. Irgendwann ist da der Vordermann wieder stehen geblieben. Und er geht mit der MP5 geht so vor die, währenddessen ich das gemerkt hab, so, Alter, schalt OBS ein, schalt OBS ein, schalt OBS ein, das musst du aufnehmen. Da müssen wir Videos draus machen, Kinder. Das ist das Beste, was ich jemals, und das wird dumm kommentiert, das wird super. Und dann geht er so hin und steht 5 Meter hinter ihm mit der MP5 und fangt an mit: „Hallo? Hallo? Hallo?“ Und der andere, das ist so geil, der andere hockt in der Hocken und hat irgendwie kein Push-to-Talk noch nicht kalibriert gehabt und eingestellt gehabt und dreht sich in der Hocken einfach Vollgas im Kreis. Miau, miau, miau. Und kriegt voll den gefühlten Panikanfall, bis er seinen Push-to-Talk-Button findet und dann fangen sie an zu labern. Er hat ihn nicht erschossen. Und das find ich so geil. Das Spiel schreibt von selber Geschichten, Alter. Hättst mit der Mosin abgedruckt, wie er steht, hättst dich du mit dem niemals unterhalten. Dann ist Folgendes passiert. Dann haben sie Schmatzen miteinander angefangen. Bla, bla, bla. Ich steh halt daneben und hör zu. Und dann rennt so und rennt so und rennt so. Und dann schau ich so in die Ferne. Und rechts von, und hab dann mit denen das Schreien angefangen, so. Also die haben gewusst, dass ich zuschau dann, ab dem Zeitpunkt. Dann haben sie gelacht, dann hat einer von ihnen zwei gesagt, ich weiß nicht, wie sie geheißen haben: „Ah, Birger, hör auf, irgendwelche Sounds einzuspielen.“ Dann sag ich: „Ich spiel keine Sounds ein, was laberst du?“ Ich kann übrigens keine Sounds einspielen. Also geht mit Sicherheit irgendwie, aber ich weiß noch nicht wie. Ist wurscht. Und dann hör ich eben auch so die ganze Zeit donnern und so weiter, dann schau ich so nach rechts in die Ferne und dann ist da eine riesengroße schwarze Wolken. Dann hab ich kurz überlegt, was zur Hölle ist das? Dann ist mir eingefallen, ich hab den Zombie-Horde-Modus installiert. Das ist ein Mod, der spawnt zufällig auf der Karten einen Vampir-Boss, ja, einen Zombie-Vampir-Typen, der ein bissel größer ist wie normale Zombies, mit einer roten Kapuzen und einer roten Kutten. Und der hat um sich rundum eine schwarze Wolke, die bis in den Himmel aufgeht. Und ungefähr 30 Zombies bei sich dabei. Und den Typen, wenn du in Reichweite von 300, 400 Meter hast, dann fangt der an, dir nachzugehen. Er fangt noch nicht das Sprinten an, aber er geht dann nach. Und dann labern sie zwei halt so, ja, keine Ahnung, ich hab irgendwie eine Infektion und lauter so einen Scheiß und keine Ahnung. Und so, was ist denn das da hinten? Dann hab ich einer geschrieben: „Leute, ich tät jetzt laufen anfangen, da kommt der Vampirboss auf euch zu.“ Dann haben sie sich in ein Haus einbunkert. Dann kommt der Typ und spawnt die schwarze Wolken in dem Haus drin, dass du nix mehr siehst. Du kannst den Zombie-Typen, also einen Zombie-Boss, nicht erschießen, den musst du umhauen, weil er kugelsicher ist. Seine Zombie-Typen, glaub ich, kann man schon erschießen. Und wenn Nacht ist, da habt's Glück gehabt übrigens, meine Freunde, meine Playstation geht schon wieder aus, da habt's Glück gehabt an die beiden, wenn nämlich Nacht wird, dann kann der durch Türen gehen. Das heißt, das ist ein richtiger Hurensohn. Also es soll eine Herausforderung sein, so ist das nicht. Aber der droppt halt dann auch entsprechend Loot. Nein, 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 ist der Shadowrunner! Ja, Ende vom Lied, wir sind immer noch im Haus stuck. Weil keiner kommt und euch die scheiß Vampire wegmacht. Ich glaub, da wird nix anderes übrig bleiben, wie raus aus der Tür und wegsprinten. Legt eiere schweren Teile ab, macht das Inventar frei, damit ihr so viel sprinten könnt. Und jetzt, weil sich einige beschwert haben, oder war's beschwert oder nicht, war's eine Frage, ich kann sie nur abschätzen, ist in Textform ein bissel schwierig. Möchtest du das mit der Stamina so lassen? Mit der Ausdauer. Und genau darum möcht ich's so lassen. Weil wenn du jetzt unendlich Ausdauer oder gravierend mehr Ausdauer hättest, dann laufst du einfach davon und dann is kein Problem mehr. Aber wenn du eben net en 10-Kilometer-Marathon hinlegst, dann wird dich der Vampirmann in den Arsch ficken. Und das ist nun mal der Sinn. Es ist ein Survival-Game. Vielleicht wird jetzt der Grund langsam, ich denk mir schon was dabei, warum die Dinge so sind, wie sie sind. Ja, wird kreislig. Herr Shadowrunner, ich wünsche Ihnen und Ihrem neu gewonnenen Freund viel Glück. Es ist so geil. So eine kleine, klitzekleine Entscheidung in einem Spiel entscheidet drüber, ob sich zwei Leute kennenlernen in ihrem Leben oder nicht. Druckt er mit der Mosin ab, schießt ihm in den Kopf, währenddessen er stehen bleibt, findet die Unterhaltung nie statt. Und so muss jetzt keine Freundschaft nicht draus entstehen, aber es ist auch schon mal passiert. Das ist so krass eigentlich. Solche kleine Dinge. Butterfly-Effekt. So! So viel zum DayZ-Server. Ich mag eigentlich gar nicht recht viel mehr Werbung, es ist eh schon zu spät mit der Werbung. Der 20-Slot-Server gelangt morgen auf die Nacht wahrscheinlich sowieso wieder nimmer. Dann müssen wir halt einmal auf 30 aufdrehen oder sonst irgendwas. Schauen wir mal. Mister Birdlike, genau darum hab ich das jetzt grad gesagt. Genau darum. Die Geschichte kann, ja, viel fehlt nicht. Hey, schau den fetten Trottel an, der hat zwei Zuschauer auf Twitch bei Counter-Strike. Hey, schau hin, der redet Boarisch, ja, wart, fragen wir ihn mal. Mehr sag ich nicht. Jetzt gehen wir ins Bett! Freunde der Sonne, Kuss auf die Nuss. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Wunderbarer Cliffhanger, bevor wir nächstes Jahr wieder weiterspielen. Nächstes Jahr wird es dann folgendermaßen ausschauen. Nach den Weihnachtsferien, da bin ich 2 Wochen weg, werden wir Montag DayZ einräumen. Ob wir direkt anfangen, das stell ich dann fest, wie weit der Server ist und ob es passt und läuft und ist, wie es ist und keine Ahnung. Aber normal fangen wir an am Montag dann mit DayZ. Das wird dann der Primetime-Content, sagen wir so. Und am Micker machen wir The Last of Us mit ein paar Wochenend-Streams zusätzlich, damit wir in The Last of Us mal vorwärts kommen. Nach The Last of Us habe ich dann Uncharted 4 im Sinn. Gibt's für den PC. Da kann ich dann auch mal wieder mit der Maus aimen, vielleicht triff ich dann auch mal wieder was. So, jetzt lasst schnell ein Like da, lasst ein Abo da. Grüßt den Nachschau-Squad ganz herzlich. Und ich bedanke mich ganz furchtbar herzlich, right out of my meow meow, für die ganzen Donations heute schon wieder. Das ist schon wieder völlig aus dem Ruder gelaufen und ich hab keine Ahnung wieso. Kuss auf die Nuss, danke für die neuen Mitgliedschaften. Da waren halt auch einige dabei, wie irgendwie in den letzten Tagen wieder, wie immer. Ich weiß nicht, in der Weihnachtszeit ist aber jeder ultra spendabel. Das wird's wahrscheinlich sein. Irgendwo muss das Weihnachtsgeld hin, ich weiß es eh, was ist. Dankeschön fürs Zuschauen, Dankeschön für alles. Wir sehen uns am Micker zum letzten Mal in diesem Jahr. Ich erwarte, erscheinen Sie, sonst weinen Sie. Okay? Und während die Nicht-DayZ-Streams werde ich ab jetzt den Server ausschalten. Das ist, glaube ich, die beste Idee von alle. So, und jetzt verpissen wir uns. Ich wünsche euch eine gute Nacht. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Grüßen Sie mir den Nachschau-Squad, Triple F für die Moderatoren. Und jetzt verpisst euch, ihr verdammten Säcke unterm Weihnachtsbaum. So, Schluss jetzt. Hab ich grad Weihnachtsbaum gesagt? Christbaum natürlich! Schluss jetzt! Hab ich!